Timmy Boy kann sich do alba noch net stellen. Timmy Boy, was is denn da los? Ich bin mir aber net so hundertprozentig sicher, ob das schon irgendwas aufnimmt, währenddessen ich da auf Start druck oder erst, wenn ich mich da selber seh. Ich hab absolut keine Ahnung, was die Scheiße soll. Wow, heit is aber schnell. Heit is er aber schnell unterwegs, Kruzifix. Timmy Boy, absoluter Popomann. Merci dir. Howdy! Übrigens, eins Biergeld an einem zauberhaften Montagabend. Ah, gutes Spiel heit. Mittwoch is aa net schlecht, aber hab ich jetzt da Vollgas aufgekrotzt, oder was is denn das wieder? Weiß ich net. Irgendein Flunsel. Flunsel. So, ich bin ja schon da. Was? Bierger wo? Bierger wo? Den ganzen Tag Bierger wo? Was? Bierger wo? Dei Mamm Bierger wo? Lese ich en Schmidt sei erste Nachricht, steht dort, er hockt mit Corona daheim. Fangt die Scheiße schon wieder an. Oder was? Was is mit euch? Elsa! Bierger! Bierger, du host as als erster YouTuber geschafft, dass ich mir freiwillig noch da Oarbeit an Livestream oschau. Und das von einer Frau? I woaß, mir braucher uns net bedanken für die Scheiße, die du im Internet machst. Absolut richtig. Aber, ja, ich bin zwar kein Nazi, aber immer die gleichen. Elsa, Dankeschön. Bin ich heute in meinem Maul. Dragon Zap, merci dir. Mir sat scho a weng af mei Figur achten. Nach der Folge, Big Rösti J A. Ich sag das, wie's is. Ich sag das, wie's is. Big Rösti, ja. So is mir am Samstag gegangen. Sag ich dir, wie's is. Oder am Freitag? Ich weiß nicht mehr. Da war ich, gell, Biegler, mir jetzt wieder den Resub, Alter. Scheiß fucking Big Rösti, sag das, wie's is. So, wie lang gibt's den wieder? 6 Wochen. Nimm ich in der Woche 1 Kilo zu. Sag ich dir, wie's is, Minimum, wenn net zwei. Am Anfang zwei. Herr Stadler! Oh, das is ein neues Mitglied. Schau hin! Herr Stadler! Alex, Bussi aufs Nussi, welcome to the squad. Leit, chillt die Kniescheibe. Schluss aus. Herr Diemann, merci für den Resub. 52 Monate. Freilich, hammer's ja. Schickel, schickel. Ihr fetten Trottel im Internet. Damit mein ich mich übrigens, aber was is es? Herr Löwensepp, habe die Ehre, Bierger, aufgehört, Teil 2, bin schon gespannt. Rundinger Schlossbräu. Wo kriegst du denn gerade über die 180 verschiedenen Biere her? Ich halt das auch übrigens für ein Gerücht, dass du die alle jeden Montag ein anderes Bier in der Goschen hast. Glaub ich nicht. Nein, glaub ich nicht. Der Tuning Sepp, der hat wieder eine gute Nachricht. Pass auf. I druck da no schnell die Spendenquittung fias Finanzamt. N J N J N J N J N J N J. N J N J N J N J N J N J N J. Nehme mir ein Nüsschen raus aus der Nüsschenbox, nom nom. Lecker Haselnuss, Erdnuss, Kokosnuss, nom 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 nom. Ah, den verstehen bloß Leute, die 30 plus sind, Minimum. Nehme mir ein Nüsschen raus aus der Nüsschenbox, nom nom. Lecker Haselnuss, Erdnuss, Kokosnuss, nom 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 nom. Kruzifix. Leute, danke schön, is ja gut. Mila Mausi, 53 Monate, genauso gestrahlt. Der ist Bierger, bitte mal eine Geburtstagstorte für meinen Mo. Der Lenny. Halt Erster sein, da muss ich halt früher draufdrücken. Hat er Geburtstag und is net daheim. Ich nehm's für ihn. Passt. Nimm's für ihn, gib's ihm hin. Dafür kriegt er nachher einen Handjob. Ah. Ist das okay? Ist das ein Deal? Mila Mausi? Viel Spaß. Andi, wollt mir jetzt wieder den Resub, Timmy Boy, Bussi aufs Nuss. Nein! Schluss! Schluss mit deinem Leerzeichen-Scheißdreck! Löwensepp, was is denn jetzt kaputt, Alter? Der Gaps! Das is auch wieder ein neues Mitglied. Was is denn jetzt wieder? Was is denn jetzt wieder? Jetzt war's die letzten 2 Wochen einigermaßen ruhig. Selbst an Montagen! Könnt der Lausbuben sagen, halt mein goldener Rahmen! Griasch di, bin amoi wieder do. Zeit is worn! So, morgen beinand. Grüß dich wieder. Lausbub, ich weiß nicht, was ich sagen soll. Dankeschön. Bussi aufs Nussi, lass die goldenen Rahmen sein. Denn heute in einer Woche ist es soweit. Der verfickte Jahresmerch ist fertig. Da liegt's Poster und zwei T-Shirts für mich selber. Zum Herzeigen, was das ist. Aber ich werd's nicht herzeigen. Seht's nächste Woche. Und er ist für meine 4-jährigen Zeichenskills verhältnismäßig grandios worden. Was anderes möcht ich nicht hören. What's up, Walter Luke? Merci für den Resub. Stolzer Löwensepp, merci dir. Gaps, welcome to the squad. Ab in den Chat, habe die Ehre an den Gaps. Wenn ich mitmache, das raus. Timmy Boy, merci für den Fünfer. Schluss aus mit der Scheiße. Steve! Aus Straubing. Schon wieder Straubing. SEGAD am Weihnachtsmarkt? Das werde ich am 5. Viertel nach 4. Vorm Haus des Kindes treffen wir uns. Snief, merci dir. Schöne Grüße nach Straubing. Herr Roy! Ohne Nachricht. Verstehe, das macht keinen Sinn. Nein, das macht keinen Sinn. Kriegst du privat, pass auf. Ich muss klar. Roy, merci dir. Alles über zweistellig ist absolut, absolut lächerlich. Sport's es euch. Von mir, na. Mieze! Mieze! Guten Abend. Prost auf einen Das is widder e annere Mieze. Das annere war Mila Maus und das eine is die klaa Mieze. Ich bin ein alter Mann, Alter. Was soll ich machen? Ich war vorm Stream dreimal beim Pissen. Jetzt muss ich schon wieder. Was soll ich machen? Mieze, das ist zu viel und du weißt es. Kruzifix nochmal. Guten Abend, Prost auf einen mega geilen Stream. Das hoffe ich doch wohl auch. Wir haben ein, ich glaube, zumindest bis jetzt ein unfassbar, es war nicht ganz einfach, den Cliffhanger letzte Woche, was heißt Cliffhanger, da mittendrin aufzuhören und einigermaßen zeitig aufzuhören. Ich hoffe, das wird heute vielleicht ein wenig einfacher. Wir werden sehen. Ich bin sehr gespannt, was passiert, wenn die, also es macht zumindest den Eindruck, ob's passiert, weiß ich nicht, aber es macht so den Eindruck, das letzte Mal haben wir mit der Abby aufgehört zum Spielen, dass wir jetzt halt uns den Weg zur Ellie und ihrer Freundin machen und dann einmal schauen, was passiert. Wer war jetzt das? Keine Ahnung, da wird schon wieder nichts mehr angezeigt. Das Quacksalberchen. Mehr Glückwünsche für den Lenny von der Ex-Nachbarin. Kruzifix! Was ist denn das für ein Inzestfestl da? Sag einmal! Quacksalberchen, danke dir für den Resub. Timmy Boy, mehr ist wieder. Nein, Leerzeichen, Leerzeichen. Weiß gar nicht mehr, wo das herkommt. Um ehrlich zu sein, ja nicht. Ich sag's, was es ist. Ich hab keine Ahnung, was ein Leerzeichen zum Bedeuten hat. Also ich weiß, was ein Leerzeichen zum Bedeuten hat, aber ich weiß nicht, was dein Leerzeichen zum Bedeuten hat. Ich weiß nur, dass du irgendwann einmal 28 Leerzeichen reingeschissen hast und dann hab ich mich beschwert und dann hast du nimmer aufgehört und it is what it is. So. Wie spät is? 6 nach, 7 nach. Wie spät is denn genau? Na, jetzt, na, na, lass mich nicht. Nicht, please. Das Finanzamt sagt Danke. Das Finanzamt ist ein Huren! Ja, das Finanzamt sagt wirklich Danke. Kannst sagen, was du magst. Und YouTube auch. Nein, YouTube nicht. Muss ich nochmal schauen. Nein, YouTube nicht. Küsschen, Leute, bitte, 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 mein ich wirklich, sonst mein ich's auch ernst. Aber diese Woche mein ich's special ernst. Schon seit zwei, drei Wochen mein ich's special ernst. Please, hold your donations bis zum Sonntag. Okay? Dann kauft euch lieber was. Da habt's was davon. Ich hab sehr viel Liebe. Ich hab, glaub ich, über 80 Stunden. Ungelogen. So schaut's nicht aus, aber ich hab sogar ein Video gemacht. Ja, da ist auch nicht belegt, dass ich 80 Stunden dran gesessen bin, weil ich 80 Stunden Videomaterial nicht in 12 Minuten Video unterbringe. Da werden sowieso einige einen kompletten Schlaganfall kriegen. Ist ja gut! Was ist denn? Hock ma nicht, merci dir. Dann nur 10, hab ich vorher noch sinnlosen Scheiß ausgegeben. Ja, weiß ich nicht. Kann ich euch eigentlich eine Spendenquittung ausstellen? Dann fickt ma das Finanzamt zurück. Weiß ich nicht, ab 2024 wird zurückgefickt. Christopher. So, bin grad noch rechtzeitig gekommen und wollt noch einmal Danke sagen für alles. Du, ich hab nix da. Ich hab nix da, ich sitz da. Ich sitz da, laber irgendeine Scheiße, träller dir das da in diese maßlos überteuerte Webcam hinein und in das maßlos überteuerte Mikrofon zu maßlos zu vielen Zuschauern. Mehr tu ich nicht. Und dann spielen wir ein gutes Spiel. Und ich hab Spaß. Das macht überhaupt keinen Sinn. Nein, das macht, nein. Nein, macht keinen Sinn. Zniewel! Ich wart am 5.12. vorm Haus. Ja, das glaub ich schon. Hoffentlich trefft euch, trinkt einen Glühwein, was es ist, und denkt an mich. Ich denk an euch. Hans, geht's eine Spendenquittung. Zur Info, Birger, Schrotkugeln loten ist Schrotkugeln loten. Sandmann, ich weiß nicht, was du sagen möchtest. Loten, was meinst du mit? Ach, looten, da fällt der O. Jetzt halt. Schrotkugeln looten ist echt wichtig. Das denke ich mir schon. Munition looten ist generell richtig. Richtig und wichtig. Danke für den Tipp. Reaper, merci wieder im Fünfer. Jahresmerch, ole, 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 ole. Er ist wirklich, ich bin selten stolz auf das, wenn ich was fabriziere, sag ich dir, wie es ist. Aber da hab ich wirklich so viel Blut, Schweiß und Tränen hab ich in noch keinen reingesteckt. Ich sag das, wie es ist. Ich sag's dir, wie es ist. Und das Lustige ist, das mag ich jetzt so schnell sagen. Naja, servus! Einfach, zahlt eh das BAföG-Amt wie immer und verdient Secker, jetzt musst du nie wieder zurück sein. Wie immer Daumen hoch, Gamepad. Herr Kapp, merci dir. Bitte, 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 wirklich. Reißt euch zusammen. Schon wieder ein neues Mitglied, der Klingler. Mister Klingler. So, du bist jetzt aber auch der Letzte. Jetzt machen wir die Scheiße aus, dann fangen wir das Spiel an. Das Spiel läuft eh schon im Hintergrund. Das läuft wie immer ein bisschen anders. Herr Klingler, welcome to the squad, up in den Chat. Hab ich die Ehre an den Klingler. Das hab ich ja schon mal besser gesehen im Chat, dass Leute begrüßt werden, die neu im Squad sind. Was ist da? Los! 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 Ich sag so lange los, bis da! Der Dominik versteht's, der Dragon Cry versteht's, der Neobit, gut, ihr versteht's auch. Ist auch richtig, was er sagt. Ist auch richtig, was er sagt. Was der Leon mit Moin meint, weiß ich nicht. Da ist recht. So, geht doch. So, Kinder. Ich hoffe, hört ihr, das ist wieder die Frage aller Fragen. Das ist sowieso so eine Soundgeschichte. Hört ihr das Wasserrauschen im Hintergrund? vom Boot? Falls ja, nice. Falls net, müssen mer wieder umenanner pimmeln. Keine Ahnung. Was heißt wieder? Letztes Mal hammer aa net pimmeln müssen. So, ich schalt da emol gemütlich um. Hammer da, hammer da. Dann pressen mer noch schnell F für den Tod, wenn mer sei Playstation clean hat. Das werren mer übrigens bei jedem Playstation-Spiel, das mer spielen, reinpimmeln. Und dann schreiben die Leit, ja, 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 Kurti! Ich kann ja nix schreiben kennen vorher, jetzt kriegst du es halt noch. Das is ein Satz, Alter. Sag mal, warum kennen die Straubinger eigentlich net gradaus schreiben? Is ja gut, jetzt chillt die Kniescheibe, Alter. Kruzifix, Mann. Like net vergessen. Das is immer, weil die Community nimmt mir die Arbeit ab, dass ich um Likes bettelt. Stattdessen kemmen Leit, donaten 5 Euro und sagen, hey, Alter, liken net vergessen. What the fuck happened here? Das is Schnauze jetzt. Lausbur, Kurti, merci dir, an den Rest natürlich auch. Küsschen aufs Nüsschen. So, wir sind hier. Der Erste, der mich auslacht wegen meinem Kartoffel-Aim. Abflug. Is genauso schlimm wie Spoilern. Okay? So, ich hab was umgestellt. Letztes Mal hab ich nämlich von dem Auto-Aim nix gespürt. Sag ich dir, wie's is. Außerdem hat man meinen Panic-Mode letztes Mal sehr schön erkannt, so, oh shit. Das war mir mit Maus und Tastatur net passiert, das sag ich dir, wie's is. Da hätt das Mistviech schon fünf Headshots in der Fotzen gehabt, da hat's noch net einmal das Laufen angefangen. Duke! Welcome to the squad. Bussi aufs Nussi. Beim Duke gilt übrigens genau dasselbe. Danke für die Mitgliedschaft. Ab in den Chat, habe die Ehre, Duke. Ich hab was umgestellt, und zwar in der Steuerung, bloß damit ihr euch auskennt. Ziel anvisieren. Visiere Feinde beim Zielen automatisch an. Zielt standardmäßig auf die Körpermitte des Gegners. Das hammer mir letztes Mal nicht aktiviert gehabt und deswegen ist der Auto-Aim wahrscheinlich aa net. Ich weiß net, was der Unterschied ist zwischen Zielhilfe und Ziel anvisieren. Ich kapier's net ganz. Beim Werfer, beim Flaschenwerfer und so, da ist der Cursor sofort auf dem Gegner, aber wenn ich schießen will, dann net. Ich sag dir, wie's is, ich bin kein Gamepad-Pro-Gamer, ich bin Gamepad-Kacknoob. Ja? Wir müssen jetzt einfach mal einen halben Monat einlegen, von wegen hier, Pro-Gamer ist jetzt mal Schluss. Pro-Gaming ist ansonsten genügend. Leute, ist ja gut. Hören wir jetzt auf mit der Donaterei. Was ist mit euch, Alter? Daniel, merci dir, servus, Birger, bin auch wieder dabei. Schöne Grüße über Österreich. Schöne Grüße an unsere Lieblingsnachbarn, an den Reaper, merci für den Zwickel. Da hab ich Wiegenfest, was da los? Nix is am 5.12., hast nix. Birger, jetzt drück endlich auf Fortfahren und halt dein dummes Maul, spiel mer. So, bitte lehnen Sie sich zurück, drehen Sie den Sound laut. Wart, ich muss mein Licht da drin ein bissel dimmen, weil sonst blendet's mir da mein Augenlicht aus der Fresse. Ja, das schaut gut aus. Ah, ihr merkt keinerlei Unterschied, aber ich schon. Ich schon! Brennt eigentlich das Hintergrundlicht? Jawohl, brennt. Wunderschön. Ich bin auch alt, fett und langsam, Birger. Siehst du, wir sind alle alt, fett und langsam. Julia! Servus, schöne Grüße aus Niederwinkling. Himmel, Herrgott, Sackel Zement, wo zur Hölle is denn das? Wie viele Einwohner hat denn das? Hat's eine Hand voll? Frau Herzinger, Dankeschön. Küsschen aufs Nüsschen zurück. Progress, Birger. Ja, gediegen. Wir genießen die Story, wir genießen das Gameplay, wir genießen alles. Wir haben ja letztes Mal stehen geblieben beim Schmusen von der Ellie und von ihrer Freundin. Und da hab ich sehr viele Kommentare gekriegt. Ah, Birger, da ist Musi aus, was ist da schon wieder los? Es wurde geclaimt. Herzlichen Glückwunsch. So, da wollen wir jetzt mal, ah ja. Standardprozedere erstmal Healing anstatt Sprinten, das ist immer gut. Wie hat man gleich wieder, okay, da hat man zuhören können, das war Ausweichen, das weiß ich noch. Das wollte ich eigentlich nicht. Weiß ich nicht, wie hab ich mich jetzt umdreht? Wo war denn der Lauschmodus? Ah, Leute, da brauch ich euch mit der Steuerung wieder ein bissel, weißt du, da vorn rennt schon wieder Ding, da ist Pistolen, ja, weißt du. So, da, ah! Okay, was hat das jetzt zum Bedeuten, dass da so komische vier Dinger rum ist? Ist das diese Zielhilfe oder was ist denn das? Super. Infizierte. Was soll mir das bringen? Der wackelt ja trotzdem umeinander. Shit. Shit, oh shit, okay. Ja, mit denen legen wir uns nicht an, die sind ein bissel viel. Was? Alter! Okay, lauf! Okay, that escalated quickly, dude! Okay, rutschen! Rutschen ein wenig! Ich weiß nicht, wo wir überhaupt. Oh mein Gott! Oh mein Gott, what the fuck? Okay, ist ja gut! Ist ja gut, ist gut, ist gut! Einfach Abflug! Spring! Schneller! Okay. Oh, fuck my life! Oh, fuck my life! Oh, ganz schlecht, ja. Geht's noch weiter? Ja, geht's. Oh, shit. Oh, shit. Oh, shit. Oh, shit. Auf L1 springt man. Okay, das wissen wir. Okay, shit. Ich hab keine Ahnung. Bitte nicht Healing, einfach nicht Healing. Okay, wir gehen mal. Keine Ahnung, wo wir hin. Oh. Ich hab keine Ahnung, was wir da sind. Holy shit, what? Oh ja, ich hab schon gesehen, ich hab schon gesehen, ich hab schon gesehen, ich hab schon gesehen, ich hab schon gesehen. Ich glaub, da können wir umspringen, ich glaub, da können wir umspringen. Wir beiten mir die jetzt da. Oh mein Gott. Oh mein Gott! Okay! Okay! Okay, wir springen drüber! Komm mal wieder! Nein, nein, nein! Echt jetzt? Holy shit, that escalated quickly. Ich hab mein Stream Deck schon wieder nicht da. Zeit, jemand depft mich. Der Zeit auf alle Fälle. Holy shit, Alter. Das ist mir jetzt schnell gegangen. So, das ist, da hätte man springen müssen. Spring! Okay, wir springen. Tommy. Ja. Nein, nicht so lang umeinander pimmeln. Scheißdreck. Okay. Okay, okay. Wo? Scheiße, wo? Was? Ich nehm schon. Ey, verlooten muss ich. Oh shit, nicht springen. Oh. Das hat aber nicht lang gedauert bis zum ersten Tod. Holy shit, fucking. Okay. Shit, das heißt, ja, ich weiß nicht, was los ist. Ja, ist okay. Okay. Okay, go. Okay, nein, lass mich mit stehen, du Huren! Wir gehen, wir gehen, wir gehen, wir gehen. Nein, nein, nicht gut. Ich muss wieder drücken. Ich drück ganz schnell. Ich drück ganz schnell. Viereck! Schon Viereck, ja. Ja, okay. Gib mir die Hand! Wir müssen hier weg! Es sind zu viele! Geht weg! Geht! Na los, hier lang! Okay. Hey, ja, wir gehen. Los, los, los. Ah, shit! Shit! Gott, sind so die Huren. Wo gehen wir hin? Wo gehen wir rein? Hier lang, komm! Ja, los, Ärmel ist deine! Alles okay? Kann ich 2 Sekunden da, was ist denn los? Wo zur Hölle kamen die alle her? Ist doch egal. Sag mir lieber, wo wir hin sollen. Ich schätze, wenn wir hinten rausgehen, Medikit. schaffen wir es vielleicht zur Hütte. Nicht aufs Medikit draufhauen, nehmen. Hey, hast du eine Knarre? Ja. Ich hoffe, du schießt gut. Bleib bei mir. Nein, nein, ich schieß nicht gut. Das ist mein größtes Problem. Können wir nicht schleichen? Wir müssen alle warnen. Ein Schleicher hasse ich. Kommando holen. Was müssen wir machen? Zuerst müssen wir das hier überstehen. Was ist das? Auf die Fenster achten. Ja, das ist gut. Das ist gut für uns. Wir nehmen das. Drücke, um anzu... Okay. Nimm ihn! Wir müssen weg! Okay, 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 lass mich schießen. Oh, ja, das ist eine Zielhilfe, die lass ich mir eingehen. Okay, da kann ich sogar Headshots und Gameplay machen. Los! Easy! Okay, wir laufen. Da ist Loot, ich hab's genau gesehen. Oh shit, da ist ein Böser. Okay. Oh shit. Nein, die ist direkt. Ich will hauen. Ah, sehr gut. Ist der hier? Keine Ahnung. Nimm Loot. Die Tür wird nicht lange standhalten. Okay, mit Ausspringen ist das gewesen. Okay, das ist absolut purer Stress. Ich bin keine 5 Minuten da, Leute. Puls 4000. Yeah, nachladen, wieder mal nachladen. Das ist unser Ausweg! Soll ich nachladen? Kommen wir da hoch! Hier, was? Damit! Was ist unser Ausweg? Ich hab überhaupt nicht, also bist du Lift gefahren oder bist du besoffen? Hey Mädchen, was? Wo ist Moon? Okay, komm. Ich bin schon unterwegs. Ich bin unterwegs. Oh mein Gott. Auf den Karren schieben! Ja, ich schieb, ja, muss ich draufbleiben oder was? Ja, ich muss draufbleiben. Okay. Und jetzt halt mal Schlitten, oder? Ich schaff die Gondel ans Fenster! Haltet mir diese Infizierten! Du Ziehfix, du dummes Arschloch! Wir weichen aus! Nein, nicht sterben! Nicht schon wieder sterben! Kruzifix, ich weiß nicht mehr, wie man sie heilt! Kruzifix, geh weg! Nein, geh weg! Wie heilt man sie? Wie heilt man sie? Ja, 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 tu mir das. Oh Gott, wie heilt man sie? Nein, wie heilt man sie? Mein kümmert mich nicht Healing. Nein, dieses scheiß Gamepad, Scheiße! Kruzifix nochmal! Ich bin ein Gamepad, du Kacknoob, unfassbar! Unfassbar! Wie heil ich mich? Wir wissen es nicht. Wir werden es nicht rausfinden, dann da schießt man einfach alle. Wo sind jetzt Gegner? Scheiße! Linker! Wie heil ich mich? Wie heil ich mich? Ich weiß es nicht! Mir werren's nicht außerfinden in dem Leben. Mir werren's nicht außerfinden. Ich werr's nicht außerfinden, wie ich mich heil. Gut, oder mit uns gar nicht. Okay, ist gut, ist gut. Hey, durch das Fenster! Auf geht's! Ja, ja, ja. Wie heile mir den? Medi R2. Okay, R2. Dafür muss ich das Medikit erst mal auswählen. Ich nemm das Medikit. Medikit hab ich schon rausgefunden. Geht auf Steuerkreuz nach oben. Ja, ja, ist gut. Okay. Näher bleiben! Medikit nach oben. Wohin gehen wir? Heil die bitte. Nicht in der Hocke. Kim, nicht. Die sind überall! Ja. Oh, shit. Okay. Einfach nur R2 drücken, wenn ich das Medikit ausgewählt hab. Ich hab's verstanden. Wohin gehen wir? Hier lang! Los! Birger, konzentrier dich. Die sind überall! Langsamer werden! Hier durch! Weniger rumpimmeln, einfach reinballern. Hat sich schon übergeklärt. Himmel, Herrgott, Sackerzement, oder? Scheiß behinderte Gamepad-Steuerung. L1 ist Ausweichen, ich mein, X ist Ausweichen. Das erklärt einiges. Ich bin Tommy, das ist Joel. Ja, ist ja wurscht. Schwere Geburt, kriegen wir schon hin. Abby. Abby, alles okay? Ja. Jetzt ist der Stress wieder, weil bitte nicht. Zurück. Wir kommen niemals bis nach Jackson. Verbarrikadieren wir die Tür. Tommy, wir bleiben nicht hier! Die Pferde schaffen es nicht mehr so weit! Meine Freunde sind in einem Haus nördlich von hier. Es ist eingezäunt, die Umgebung ist gesichert. Das Baldwin-Haus. Könnte klappen. Okay, ich mach die Tür auf. Okay, du reitest mit mir. Komm. Komm! Nee, laufen. Wieder laufen. Halt dich fest! Boy, that escalated quickly. Puh, so oft haben wir das ganze letzte Jahr nicht gestorben. Puh. Puh. Was ist damit? Als ich 12 war, habe ich ein Skateboard gefunden. Oh, oh. Und als ich aufsteigen wollte, ist es mir unter den Füßen weggeflutscht. Warte, wo kommt die Narbe her? Ich fiel auf mein Messer. Okay. Die Verätzung. Das war ich selbst. Wieso? Zigarette. Niederwinkling hat 3000 Einwohner und ist die zweitgrößte Wirtschaftskraft in Niederbayern, Landkreis Straubing-Bogen. Um einen Biss zu verdecken. Ich hab keine Ahnung. Was sitzt denn wieder für eine Riesenfirma drin, die keine Gewerbesteuer nicht zahlen will? Ein Infizierter fiel mich an, als ich 14 war. Und es kam raus, dass ich Zuhören, wichtig. Charakterentwicklung. Immun bin. Die Wunde heilte, aber mit Zahnabdrücken und Blasen und Au! Blöde Kuh. Hey! Ich hab dir eine wahre Geschichte erzählt. Das war eine wahre Geschichte. Oh, soll ich dich mal beißen? Hast du das gehört? Jesse? Ja, scheiße, wenn alle in der Unterhosen umeinander liegen. Bleib einfach da, okay? Alles okay? Kannst du bitte warten? Was? Jetzt dreh dich um. Was soll der Scheiß? Wollt ihr mich verarschen? Ihr solltet auf Patrouille sein. Ha, geil! Draußen tobt ein Schneesturm. Ist das Gas? Warum bist du hier? Die Leute zählen auf euch, kapiert ihr das? Ihr habt eine Aufgabe. Und warum bist du nicht beim verdammten Posten? Weil Tommy und Joel nicht aufgetaucht sind. Was meinst du? Wir haben eine ganze Stunde gewartet. Ich hab sie gesucht und dann das Licht gesehen. Vielleicht sind sie in die Stadt zurück. Ohne für Ersatz zu sorgen, niemals. Wie viel von ihrem Gebiet hast du abgesucht? Nicht viel. Wir teilen uns auf. Wir übernehmen verschiedene Seiten. Wir können in ein paar Stunden alles sichern. Alleine? Nein, wir wissen nicht, was da draußen ist. Eben. Was, wenn sie Hilfe brauchen? Okay, ich gehe nach Westen, Dina nach Süden und du kommst von Osten. Aber seid vorsichtig, ja? Ja. Übrigens einmal kurz Memo an uns, die Heilerei dauert ewig. Extra. Brauchen wir während dem Kampf gar nicht anfangen. L1 ist Ausweichen. Und jetzt reiten, lass mich raten. Das ist doch nur fair. Falsche Munition! Okay, gehen wir rein! Wenn's so laut ist wie jetzt, dann versteht man mich nimmer, dann muss ich mich ein bissel lauter machen. Machen wir halt durch. Machen wir mich auf -6, das muss gelangen. Letztes Mal beschwert's euch, es ist zu leise, jetzt beschwert's euch, es ist zu laut. So nicht, Kinder. Du hast uns Angst gemacht. Scheiße. Wie geht's euch so? Ganz gut. Danke. Ja. Hast du kurz Zeit für mich? Sollen wir die Jetzt bin ich gespannt. Ich hab eigentlich gedacht, dass sie irgendwie auf die Ellie und die anderen trifft, dabei ist der Joel, der sie aus der Scheiße zieht. Bin gespannt. Ein Handtuch oder sowas? Sie hat schon so eine Unsympathenfresse, ja. Riesenglück, wenn du wüsstest. Du wüsstest, ja. Ihr habt Strom hier. Wo zur Hölle warst du? Auf dem Dach sind Solarkollektoren. Und wer sind diese Leute? Wie lange seid ihr schon hier? Seit gestern. Gestern. Yep. Was macht ihr hier draußen? Wir sind auf der Durchreise. Wohnt ihr zwei hier in der Nähe? Oh ja, ein paar Häuser weiter unten. Ihr solltet mit uns kommen, eure Vorräte auffüllen. Tommy. Das ist nett. Übrigens, ich bin Mel. Das haben wir in The Walking Dead gelernt, was passiert, wenn man auf andere Menschengruppen trifft. Joel. Darum chill erst mal. Tät ich vorschlagen. Scheint, ihr hättet schon von uns gehört. Ja, das haben sie auch. Nein! Nora? Was? Alles klar? Er ist K.O. Drückt ihn an die Wand. Tommy! Lasst mich! Okay. Du dämliche Fotze. Puta madre. Was kommt denn jetzt wieder für eine Scheiße? Du Fotze. Joel Miller. Wer bist du? Rate mal. Nun sag schon deine einstudierte Rede auf. Bringen wir's hinter uns. Wer ist sie? Bindet sein Bein ab. Na los! Alter, was kommt denn jetzt? Ja, keine Bewegung. Verdammt! Alter, okay. Weg da! Du dummer alter Mann. Ich lasse mich nicht hetzen. komme ich da runter? Du dämliche Fotze, ich hab's dir im Gsicht angsehn. Okay, Schimmer. Okay. Komm schon. Was hammer mir alles? Medikit anfertigen, brauchen mir net, mir haben en Molly. Okay. Ja, ich muss e bissel besser in die Steuerung eikommen. Das is aktuell mein größtes Problem, muss ich ganz ehrlich sagen. Joel! Nicht so laut. Tommy! Nicht so laut, nicht so laut, nicht so laut. Was mir vollkommen ab, wie ladt man noch? Kurz auf R2, okay, ja. Erinnert ich mich doch richtig. Joel! Okay. Ja, mir haben ja schon in den Nacken von dieser Bude, wo diese Leit alle sind. Und ob da irgendwelche bösen Pimmler sind, auf die hab ich nämlich gar keinen Bock. Alles okay. Alles okay. Wo schaut's mich an, als könnt ma uns irgendwie durchzwicken, hä? Könnt ma uns da durchzwicken? Ja. Oh, da ist es. Irgendwie hab ich das Gefühl, dass ich mich da einschleichen soll und nicht Habitäre sagen, die haben irgendwie zu 20. Was jetzt auch nicht. Joel? Tommy? Ja, chill die Kniescheibe. Oh. Wo kommt das her? Ich hab aber nix. Ich hoff, dass ich mein Headset richtig rum aufhab. Fuck. Ja. Haben wir gleich die große Buffen raus. Na gut, recht viele Optionen haben wir, glaub ich, nicht. Wir schleichen. Nagelt sie fest! Finger weg! Fesselt sie! Lasst mich los, verdammt! Miststück! Ihr habt sie! Ihr habt sie doch! Okay! Gesicht eingeschnitten. Holy shit. Ich mach euch alle kalt! Was ist los? Lasst ihn frei! Was ist los? Wer ist das? Lasst ihn frei! Hat sich eingeschlichen. Warum schiebt niemand draußen Wache? Wir dachten nicht, dass hier jemand aufkreuzt. Was habt ihr bitte erwartet? Wir müssen hier raus, bevor noch die ganze Stadt antanzt. Das war's mit dir. Wir wollen dasselbe, stimmt's? Töte ihn. Jetzt. Alter, dann rast ich aus. Das muss schon ein Witz sein, hoffentlich. Joel, steh auf. Steh verdammt noch mal auf. Hört bitte auf. Bitte tu das nicht. Joel, bitte steh auf. Nein! Schmor in der Hölle, Pember. Was? Ich bring euch um. Was? Nein! Nein! Lebendig sind wir ein Risiko. Ich bring euch um! Was ist? Er ist halt nicht wirklich hier, oder? Ist er. Oh mein Gott. Ellie. Ellie. Tut mir leid. Jesse! Sie sind hier unten! Ich glaab's halt einfach net. Ich glaab net. Du kannst net einfach en scheiß Hauptcharakter in die ersten 2 Stunden umbringen. Was zur Hölle soll das denn? Es is halt wirklich, oder? Was? Was? Okay, boy, that escalated quickly. What? Okay. Wieso haben sie ihn am Leben lassen? Hi. Was? Opa, merci dir. Kann ich mich setzen? Ja, du hast was verpasst. Da tu dich mal nicht hinunter, hast du. Merci dir. Marie will sicherstellen, dass du isst. Sie kann uns nicht aufhalten. Bei den Leuten, die wir bräuchten, um das durchzuziehen, wäre Jackson lange wehrlos. Sie sollen also damit davonkommen? Das will niemand. Ja, aber genau das wird passieren. Und wenn wir wieder auf Jäger treffen? Ist das deine Sorge oder ihre? Die Sorge ist berechtigt. Wenn es um uns ginge, wäre Joel schon längst auf dem Weg nach Seattle. Wäre er nicht. Verdammt, auf jeden Fall wäre er das. Wir wissen doch noch nicht mal, ob sie aus Seattle sind. Washington Liberation Front. Genau das stand doch auf ihren Aufnähern. Und wenn die Jacken gestohlen waren? Das ist... Was, wenn sie längst nicht mehr dort sind? Was soll der Scheiß? Weißt du was? Ich gehe morgen los. Und wenn du mitkommen willst, gut. Du hast keine Ahnung, was dich dort erwartet. Du weißt nicht, wie groß die Gruppe ist, wie stark. Ist mir egal. Du kannst mich nicht umstimmen. Gib mir einen Tag. Ich rede mit Maria. Okay? Sie muss einfach ein paar Leute abstellen. Und wenn das nicht klappt? Tja, dann werde ich mir was überlegen. Ein Tag. Bitte. Gut. Was ist das? Ganzes Spiel wieder ein einziger Rachefeldzug von ihr? Okay. Okay. Puh, das ist vielleicht schon hart, Alter. Du kannst nicht den Hauptcharakter killen, Alter. Was zur verfickten Hölle, Alter? Da weiß ich jetzt auf die Schnelle nicht, was ich davon halten soll. Ich sag das ganz ehrlich. Also krasse Nummer. Das, puh. Puh. Aber wer Game of Thrones gesehen hat. Ah, du bist zu laut. Ja, was jetzt? Bin ich jetzt laut oder nicht? Bin ich jetzt laut? Spielt's laut? Was wollt's jetzt? Mach ich mir wieder 1 dB leiser. Kennt's wieder aufdrehen. Er ist tatsächlich tot, gell? Kruzifix nochmal. Heiliges Kanonenrohr, Batman. Also, das ist so Ich möchte zu seinem Haus, bevor wir gehen. Um etwas von dort mitzunehmen. Okay. Also, was ich am allerkrassesten find, ist, dass er gar koa Screentime hat, der Joel im zwoaten Teil. So, also gar koane, eigentlich. Ich konnte nicht zu den Pferden. Anscheinend hat Tommy eins genommen. Jetzt hat Maria die Ställe abschließen lassen. Wow! Krasse Nummer. Scheiß Tommy. Unterwegs fällt uns schon noch was ein. Ein Auto oder ein Pferd oder so. Okay. Das macht den Weg nach Seattle schwieriger. Bernie schreibt da, stimmt, relativ früh. Also der stirbt schon verdammt früh, Mann. Du kannst es dir noch überlegen, weißt du? Ja, ich sag das, wie's ist, mit irgend sowas hab ich gerechnet. Nicht, dass er stirbt, aber dass andere sehr viele beliebte Charaktere aus dem ersten Teil, sein Bruder zum Beispiel stirbt oder sonst irgendwas, aber dass der Joel straight up stirbt, Alter. Puh. Keine Diskussion. Okay. Aber warten wir mal ab, was da rauskommt. Ich erwarte jetzt ehrlich gesagt, natürlich ist es wahrscheinlich, zieht sie jetzt in einen Rachefeldzug hinein. Was auch verständlich ist, um Gottes Willen. Oh, a Katzel. A Katzel! Ich hab's genau gesehen, wo ist das jetzt hin? Puh! Ich find's halt a krasse Entscheidung seitens Naughty Dog und Writing et cetera. Der Hasel. Hab's genau gesehen. Ich kann übrigens nicht schneller gehen. Krass. Krasse Entscheidung. Leck mich am Sack, du. Und all of a sudden verstehe ich, glaub ich, warum. Hey. Was brauchst du? Ich hol's dir. Big Mac. Ich will's machen. Nein, begrüß dich, Entschuldigung. Okay. Ich bin okay. Komm. Genau muss ich denn da, ich versteh's nicht. Ich warte hier unten. Danke. Ich hab nicht aufgepasst, mein Hirn ist ein bissel durchmatscht. Muss ich ganz ehrlich sagen. Ich muss ein bissel zu viel nachdenken. Auf müssen wir auf alle Fälle. Weißt du, was jetzt ganz krass ist? Es kommt ja eine neue Staffel auch der Serie. Da hab ich jetzt eigentlich schon keinen Bock mehr, die anzuschauen. Sag ich, wie es ist. Okay, was haben wir da? This hurts right here in the meow meow. So ein fettes Kanönchen. So, haben wir mir bloß Alles die, okay? Wo haben wir noch was? Oh, können wir Outfits wechseln, oder was ist jetzt los? Ich bin für die Goldene. Dem Zeug so. Alter, wie schlimm kann man's denn machen, sag? Nimm einen Rucksack mit oder was? Hat sich da jetzt noch irgendwo hingschart? Da haben wir noch was. Geschissen auf den Tagebucheintrag, das macht's nur noch trauriger. Ich sitz da und denk mir so, the fuck is happening, Alter? Hä? Ich bin sehr gespannt, was sie aus dieser Geschichte machen. Wenn es jetzt nur ein dumpfer Rachefeldzug wird, schwierig. Ich bin sehr gespannt. Maria, ich bin unterwegs nach Seattle. Ich kann es nicht auf sich beruhen lassen. Diese Leute müssen bestraft werden. Ja, ich bitte darum. Ellie wird mir folgen wollen. Bitte halte sie auf. Nimm ihre Waffen. Schließ die Pferde ein. Oder schließ sie ein. Verschaff mir die Zeit, das zu beenden. Ich liebe dich, Tommy. Er wird da draußen sterben. Er hätte mich mitnehmen sollen. Du hättest Leute abstellen sollen, die die Wichser jagen. Ich wünschte, ich könnte. Willst du mich jetzt hier einsperren? Ich will, dass du hier bleibst. Das wird auf keinen Fall passieren. Die Mädels wollen das Tagebuch sehen, dann schauen wir uns das Tagebuch an. Ich weiß es besser. Ist okay, hab ich schon gehört. Du begleitest sie? Ja. Ihr wollt euch also einfach wegschleichen? Ja. Zu Fuß? Ja. Die Stallleute werden euch rauslassen mit den Pferden. Und nehmt Munition mit. Danke, Maria. Nur tut mir einen Gefallen und bringt meinen idiotischen Mann heil zurück, bitte. Na klar. Na dann. Los mit euch, bevor es dunkel wird. Das war mal ein heftiger Anfang des zweiten Streams, meine Damen und Herren. Heiliges Kanonenrohr, Scheißdreck, Kruzifix nochmal, hindgeschissene Kackhaufen Kacke. Ich glaub, dass ich mit meiner Scheiße schmeiß. Dieser Hunter war auf ihm und drückte ihn runter und Joel kam nicht an seine Waffe ran. Krass. Hattest du Angst? Tja, ich dachte gar nicht nach. Ich rannte hin, griff die Waffe und schoss dem Kerl in den Kopf. Sie unsere 14. Partnerin dann jetzt das ganze Spiel, seh ich das richtig? Weil dann weiß ich jetzt auch, wo die Beschwerden herkommen übers Spiel damals, wie's rausgekommen ist. Nicht infizierte Personen. Wenn jetzt anstatt mit dem Joel und ihr mit zwei Lesben umeinander lauf, weiß ich ganz genau, was geschrieben worden ist. Erstach ihn. Krass. Sie erzählt ihm grad die Geschichte aus dem ersten Teil. Ja, ich bin echt knallhart. Alter, gib dir mal die Umgebungsgrafik. Möchtest du mir eigentlich verarschen, Alter? Das ist ein PlayStation-4-Spiel. Hey, hab mein Vertrauen. Was? Was ist mit diesen irren Kannibalen, auf die Joel und du getroffen seid? Sie haben euch mal verfolgt. Was zur verfickten Hölle stimmt mit der... Diese WLFs ja zu denen. Nein. Werden schon wissen. Das war nicht die gleiche Gruppe. Vielleicht diese Schwarzmarktschmuggler aus Boston? Dina, Joel hatte viele Feinde. Es ist auch sinnlos zu spekulieren. Okay. Zumindest, bis wir mehr Informationen haben. Ich bin auch sehr gespannt, was das Problem ist. Also wer die Abby ist, dass es gleich so krass eskaliert. Also, vor allem ist es ja so schnell gegangen. Normalerweise wird sowas ja gerne in die Länge gezogen und so weiter. Und auch irgendwie der Tod war sehr abrupt. Puh. Okay. Reiten wir ein wenig durch den grünen Wald und genießen die Grafikpracht. Bis dann in 2 Sekunden wieder alles eskaliert wahrscheinlich und ich 24 Mal stirb, weil ich zu bleed zum Scheißen bin mit dem scheiß Gamepad. Krass, schau dir mal das an! Autos. Ja, wir kommen näher. Wir sollten gut aufpassen. Alles klar. Wo genau sind wir überhaupt hin? Keine Ahnung, ich kenn mich nicht aus. Ich bin immer noch ein bissel zermatscht in der Birn, muss ich ganz ehrlich sagen. Ich weiß gar nicht, ob wir da überhaupt richtig sind. Oh ja, schaut so aus. Da sind wir. Ich lag wohl falsch. Du weißt also doch, wo du hinreitest. Haben wir sogar einen Lauschmodus auf dem Pferdl. Ich weiß nicht, wo wir hin sollen. Na gut, in Seattle sind wir. Ja, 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 ja. Wir sind jetzt auf der Suche nach dem Tommy. Sag ich das richtig? Für alle, die vielleicht den ersten Teil nicht gesehen haben, der Tommy ist dem Joel sein Bruder. Da haben wir eine Bude, wo wir mit Sicherheit rein können, da gibt's einen Loot. Ja, bist du her. Wahrscheinlich haben wir ja schon an 25 Loot-Sachen vorbei. Wir steigen ab. Ah ja, Dreieck. Bleib bei Schimmer. Ja. Oh, Schimmer heißt das Pferdl. Bisschen looten. Was haben wir da? Ja. Sammelkarten. Dann müssen wir mal einen Blick ins Tagebuch werfen. Was haben wir da? Was ist das? Das ist etwa eine Map. Map! Ah! Willkommen in Seattle. Okay. Wo wir die Map gleich wieder anschauen können, das weiß der liebe Gott, ich weiß es nicht. Schauen wir mal da. Hat's nicht geheißen, wenn ich da drauf drück, komm ich ins Dings? Fotomodus, extra, Tutorials, Spiel speichern, Neustart, Control Point, na, na. Wie kommt man? So ist brav, Chat. Hab ich schon im Auge. Derzeit, so ist brav. Der ganze Chat muss voller Map sein, alles andere lass ich nicht sein. Wie kommen ins Tagebuch? Einfach auf den Touchscreen nochmal draufdrücken, oder nicht? Ach, umschalten dann. Joels Uhr! Karte von Seattle, Foto von Eugene und Tommy, Eugenes Ultimatum, Eugenes Firefly-Anhänger. Was hat's denn da? Brief an den Weihnachtsmann. Tagebuch. Lesen. Ich kann nicht schlafen. Ich sehe ihn andauernd vor mir, seinen Kopf. Dina scheint krank zu sein. Ich glaube, sie hat sich erkältet. Es ist beruhigend, wenn sie neben mir liegt. Ich möchte ihr gerne eine Freude machen. Yakima, wir haben wieder einen Lagerplatz an der Autobahn entdeckt. Vielleicht war das nicht Tommy, aber wir haben seit 2 Wochen keine anderen Leute gesehen. Also Daumen drücken. Okay. Haben wir da noch? All die Versprechungen bei Sonnenuntergang. Ich habe sie ernst gemeint, genau wie alle anderen. Idaho Falls, dann hat er drei Hasen gefangen. Was hat's denn da geschrieben? Jäger wollten uns überfallen, das haben wir alles noch gesehen. Na, finde ich's nicht auf die Schnelle. Was sonst noch was? Das ist, ja, das haben wir noch. Warte mal. Schmecke Eisen. Wunden brechen auf, wenn ich singe. Du warst das weiche Sirren des Nylons, der Geruch nach Holzöl, der volle Klang. Saiten mit Stahl sind heller, Saiten aus Stahl zupfen, klingen heller. Sie geben dein Echo falsch wieder und lassen mich mit Missklang zurück. Sie lassen mich mit Rost zurück. Mir bleibt nur unser letztes Gespräch. Sich wiederholende Akkorde, Harmonien in Blut. WLF, Washington Liberation Front. Wer sind Sie? Tommy sagt, ihr Name sei Abby. Okay. Sonst irgendwelche Loot-Geschichten da herin? Oder in der Nähe, außen rundrum? War was Gutes da drin? Hier ist eine alte Touristenkarte. Tja, das ist doch was. Easy. Easy. Na, schauen wir weiter. Jetzt wird's zum Meta machen und Arschlöcher schlachten. Das ist alles, was ich weiß. Gehen wir noch mit dem Pferdl runter. Oh, tatsächlich schon. Vielleicht gib dir mal das Wasser. Gib dir mal das Wasser. Und dann denken wir an Starfield. Sieht verlassen aus. Ja. Sieht verlassen aus? Was sieht verlassen aus? Unsere Possen sind auch nie zu sehen. Ich weiß. Und das macht mir Angst. Was schaut verlassen aus? Ist das irgendwo eine Bude oder was ist da los? Ist da rechts oder was? Kann man da rein? Eigentlich keinen Bock auf Fighten. Stirb ich bloß wieder. Mag nicht sterben. Da werden wir sowieso rundum kommen, oder? Ja. Ja, die Grafik ist brutal. Brutal. Absoluter Next Level Shit. Eigentlich. Aber es ist halt Last Level Shit. Das ist ja das Schlimme. die Quarantänezone? Yep. Schau mal nach oben. Schau mal nach oben. WLF. Eindringlinge werden sofort getötet. Sehr freundlich. Schaut aber recht verlassen aus, muss ich sagen. Aber zumindest sind wir hier richtig. So, was hammer für Knarren dabei? Tun mer Pistolen aus. Warum hammer eigentlich so wenig Munition dabei? Das Es muss also irgendwo reingehen. Da geht's rein, jetzt aber ich schon da. Steig jetzt auf wieder, du. Komm her. Musst du mal lusen. Dass da wieder irgendwelche Spacken umeinander stehen. Wieder ein Vögelchen. So, ein bisschen looten und bluten. Jawohl. Jawohl, da ist natürlich wieder nix drin. Hammer wieder zur Gaudi einegrabbet, oder was? Glaubst du, was ist denn eigentlich mit ihr? Hat sie auch irgendeinen Sinn und Zweck? Keine Ahnung. Man muss noch über sie mal. Da scheinen Risse zu sein. Da oben, in der Mauer. Was, Risse in der Mauer? Oh, da geht a Leiter auf, ja. Ich hab schon entdeckt. Hab schon entdeckt, da werd mer wahrscheinlich umiwuseln kennen. Kriegen mer schon hin. Kriegen mer schon hin. Eins nach dem anderen, Kinder. Eins nach dem anderen. Bissel Zielen üben. War was Gutes da drin? Wobei es mit der Zielhilfe schon geht, einigermaßen. War bloß zu blöd, dass ich mich heil. Learn it the hard way. Was mir ein bissel nervt, ist, dass das Zeichen, Steuerkreuz auf der linken Seite ist und ich darf mich gern bewegen und gleichzeitig, warte mal, können wir da irgendwie da hinten raufspringen? Ja, kann man wahrscheinlich. Dass ich mich nicht bewegen und am Steuerkreuz gleichzeitig Sachen. Oh, nein, das wollt mer nicht. Das wollt mer. Was passiert, wenn ich da runterfall? Ist da was drin? Nö. War schon da. Bricht gleich wieder irgendwas runter. Oh. Räuberleiter. Los. Dina, hilf mir hier hoch. Zielinski, okay. Ich spiel auf der Playstation. Das ist ja das größte Problem ist das hier. Shooter mit Gamepad. Kannst mich total in der Pfeife rauchen, sag ich dir, was ist. Aber learn it the hard way. Ich halte die Augen offen. Versuch, das Tor von der anderen Seite zu öffnen. Klingt gut. Sie hält die Augen offen. Herzlichen Glückwunsch. Okay. Look at me. I am the Joel now. Dann schauen wir mal. Da werden wir umirutschen. Vorsichtig. Wir haben auch kein 14-jähriges Dirndl mehr vor uns. Gut, ein 19-jähriges Dirndl ist jetzt auch nicht. Muss ich da umispringen? Wieso glaub ich das nicht? Scheiße. Ja, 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 balancieren krieg ich grad noch hin, glaub ich. Jetzt da umi, oder was? Okay. Krabbeln. Ja, ich merk schon, das ist jetzt schon verwinkelter und verwurschtelter als im ersten Teil. Ich merk schon, ich merk schon. Leg ich mich dann auch gleich runterfallen, das sag dir ich. Heiliges Kanonenrohr, Batman macht. Alles gut. Alles cool. Ich bin leicht. Knapp. Ich wieg bloß 3,50 Pfund. So. Bin ich da umi, oder was? Oh, tatsächlich. Oh ja, ganz ein schlechtes Gefühl da unten. Schau dir, ich kann's nicht oft genug sagen, schau dir die Grafik an, Alter. Das ist absoluter Irrsinn für ein PlayStation-4-Spiel, Alter. Das ist eine völlig gestörte Scheiße. Für die, die es nicht wissen, es kommt der PlayStation 5 Remaster am 18. Januar, glaub ich. Aber da ist, glaub ich, nicht recht viel Unterschied. Das wollt ich nimmer abwarten, sag ich dir, was ist. Ich glaub, dass da nicht recht viel grafischer Unterschied, glaub ich, ist da nicht. Aber was, ganz ehrlich, was sollen sie denn da machen? Ich glaub, dass es ein bissel ein Cash Grab ist. Vogel, ich hab's gesehen. Ah, ich bin momentan grad nicht so. Drück links, um von der Leiter zu springen. Ja, mag ich da wirklich springen? Da unten sind zwei Eisenstämme, bist du besoffen, guter Mann. Tu mir bloß weh. Jäger, die zwei Kills am Anfang, gab's da Depf? Was für Kills? Heut hat's schon drei Depf gegeben. Ich bin schon dreimal draufgegangen, weil ich nicht gewusst hab, wie man sich heilt. Und es hätt sowieso nicht funktioniert, sag ich dir, was ist, und ich hab gemeint, auf X weicht man aus und lauter so, oh, wenn da Flaschen liegt, das heißt nix Gutes. Wie nimmt man die Flaschen nach unten, gell? Und dann diesen hier und, ja gut, passt schon. Da, ja, diesem Steuerkreuz, das taugt mir überhaupt nicht, dass ich die Waffen wechselt auf dem Steuerkreuz. Das da pack ich überhaupt nicht. Hab ich ein Messer, wo ich Viecher beim Schleichen abstechen kann und so? Alles zu. Erst mal lusen. Erst mal lusen. Hätt ich vielleicht die Ansage, hätt ich vielleicht nochmal bringen müssen, wir spoilern das raus. Das mein ich übrigens auch todernst, das ist mir scheißegal, ob jemand 58 Jahre lang Mitglied ist oder nicht. Okay. Einfach Ruhe, einfach nix sagen, nix von wegen, wie die Charaktere heißen, nix von wegen, wie die Abby heißt, wird dann, ah, jetzt wird's dann super. Und aus jetzt wird's dann super wird, oh, jetzt wird's dann super, wenn der Joel stirbt, oh, jetzt wird's dann super, wenn das und so weiter. Darum einfach nix. Einfach nix. Einfach warten, bis es passiert, und dann können wir uns drüber unterhalten. Ist das okay? So, jetzt ist die Frage, was wir da müssen. Check's nicht ganz. Schaut mir irgendwie so, oh, da war der gelbe Kantenmaler wieder unterwegs. Da müssen wir irgendwas einstecken. Lass mich raten, da müssen wir irgendwas einstecken. Aber was müssen wir einstecken? Bin ich da irgendwie auf das Gebäude? Was ist denn jetzt wieder? Ich hab meine Events einfach reloaded. Timmy Boy, merci dir. Ja, ich wollt grad überlegen. Ah, das tun wir nicht, da sparen wir Munition. Tun wir nicht, da machen wir nicht. Ah. Ja gut, das hab ich jetzt natürlich nicht im Kopf gehabt, dass das funktioniert. Aber es macht natürlich Sinn. Da haben wir jetzt da auch bald einmal. Was ist denn das wieder? Oh! Okay. Haupttor! Nord 0, Nord 1, Ost. Oh, das schaut nach Codes aus für die Tür. Das merken wir uns einmal, da können wir aber wieder nachschauen. 0512, ab in den Chat. Dreieck können wir wenden. Was ist da los? Ein großer Einsatz steht bevor und Isaac will, dass wir alle restlichen Vorräte aus dem Stadtzentrum bergen. Holt das gesamte Benzin aus dem Gerichtsparkhaus, der Kuppel und bringt es zum Versteck in der Serevena-Basis. Ja, passt schon, kriegen wir schon hin. Kann man das von innen aufmachen? Señor. So, jetzt ist die Frage, was wir da auf der anderen Seite anstellen können. Da haben wir dieselben Schubladen off. Dann müsste eigentlich da noch einer sein. Na, da ist kein Schubladen. Okay. So, schauen wir mal, was da ist. Das schaut doch nach Generator aus. Das ist mal ein Generator. Ha! Oh nein, nicht Generator, Endboss. Ja, das kriegen wir schon. Easy. Okay. Oh, das haben wir letztes Mal auch noch gesehen. Den stöpselt man jetzt da ein, oder was? Die Physik von die Seile ist krass. Ah, Mist. Hast du wieder aufgepasst? Mit die feuchten Finger in die Steckdosen reingreift, du Rind. Okay. Noch ein Zielsteuer. Ja. Easy! Das macht wahrscheinlich wieder riesen Gaudi und jetzt kommen wieder Arschlöcher. Ich hab die schon gesehen, aber ich hab noch nicht fertig gelootet. Jetzt halt einmal dein Maul und wart auf mich. Gibt's da Loot? Das schaut mir nämlich schon irgendwie so, als kann man irgendwie aufführen, irgendein Scheiß, aber wahrscheinlich auch nicht. Ja, gut. Ah, das looten wir aber auch noch durch. So, oder was ist? Das wollte ich nicht, ich wollte eigentlich da so einsteigen. Kann ich da nicht einsteigen? Warum kann ich nicht einsteigen? Warum auch Türen nehmen, wenn man durchs Fenster graben kann? Haben wir da noch was? Haben wir da, da ist was? Piep, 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 piep. Da, Haupttor. Möchtest du wetten, dass ich Nummer eingeben muss? Gib Nummer. Was soll das? Oder müssen wir da? Jetzt pass mal acht. Da müssen wir da auch irgendeinen Generator anstecken. War ja, das hat schon wieder sehr nach Tutorial ausgeschaut. So. Wie schalt man Taschenlampen eigentlich gleich wieder ein? Nicht so. So auch nicht. So auch nicht. Das haben wir auch schon lange nicht mehr da. Ich weiß nicht, wie man Taschenlampen einschaltet. Ich sag das, wie es ist. Ja, ist ja wurscht. Pass mal auf, kann man da irgendwas anstecken? Hundertprozentig. Ah, ja, sicherlich, da schau hin. Oh, jetzt bin ich gespannt, ob etwas funktioniert. Jetzt pass auf. Oh, jetzt pass auf. Ich hab da eine Ahnung. Krass. Seilphysik. Die Seilphysik ist krass. Mehr kann ich nicht sagen. Oder? Ja, genau. Alter, geil. Das sind so Kleinigkeiten, das fällt die meisten gar nicht aus. Es ist alles cool. Aber, ja, oh, R3. Marvel Man. Übrigens, wenn ich gezielt danach frag, nach Steuerungssachen und so weiter, oder was ich da muss, vielleicht einmal gezielt, dann hab ich kein Problem damit, wenn's mir jemand schreibt. Aber vorher nicht. Mister Marvel Maniac, merci dir. R3 war der Knopf. Das sind so Kleinigkeiten. Die Seilphysik ist absolut brutal. Ich glaub, sowas Das hab ich nur ein einziges Mal gesehen, und zwar in Red Dead 2. Aber gscheit auf Spannung, Dirndl. Das halt net lang. Das halt net lang. Geil gemacht, kannst du sagen, was du willst. So, jetzt lassen wir mal die Alte rein. Rein in das Viech. Drück, drück. Enter the passcode. Wo waren wir? Wie war's? 0152 oder so. 0152? Das war's nicht. Das war's nicht. Der Chat ist schon wieder so weit oben. 0512, ja, fast. 0512. Ja. Easy. Easy. First try, bitch. Gut gemacht. Shit. Hey, na los. Verschwinden wir hier. Alter, wenn's das Pferdl jetzt halbiert hätt, dann hätt ich aber hergeschissen, das sag ich dir schon. Hätt ich hergeschissen. Ich hab gesagt, jetzt kommt's wieder runter vom Gas. Kruzifix nochmal. Sarah Weiner. Suchen wir sie? Und finden hoffentlich den ersten BLF. Bringen ihn zum Reden. Und sehen dann weiter. Ich wollt mal luren, wo's was zum Looten gibt. Gell? Nicht wundern, ich hab schon gesehen, dass es nach rechts geht. Jetzt sag ich nicht, warum. Was ist jetzt wieder? Oh, shit. Da. The Raveena Hotel. The Raveena Hotel. Das muss es sein. Okay. Stream hängt? Bei mir fährt nix. Was ist da los? Okay. Moment, muss ich schnell was schauen. Suchen wir einen Weg vorbei. Ich hab gestern ein bissel Internetprobleme gehabt, aber dann hat kurz gehangen. Sehr kreativ. Er fasst genau den Kern. Mega Lag. Wir sehen uns das mal aus. Ich hab jetzt aber nicht aufgepasst, da bei mir in der Vorschau, ob irgendwas fehlt. Oh, da haben wir wieder ein Generatorspielchen. Ich seh schon. Da ist die Frage, kann ich da mit dem Pferdl umspringen und gibt's da was? Weiß ich nicht, jetzt schauen wir erst einmal. Da ist der gelbe Kabescheiß am Boden. Was haben wir da herin? Schauen wir, was wir da herin finden. Nix, aber vielleicht einen Hinweis auf irgendwas. Schauen wir mal, was ist das? Seattle KZ Volkszählung. Sergeant Ward, die fortgesetzte Unterbrechung unserer Versorgung. Halten Sie die Stadttore bis auf Weiteres für Neubewerber verschlossen, um die angespannte Versorgungslage zu entlasten. Fahnden Sie verstärkt nach Kriminellen und weisen Sie diese aus. Alle Klasse 2 Verbrecher können ab jetzt aus der KZ verwiesen werden. Unsere Zeit wird knapp. LT Torres. Leutnant wahrscheinlich. Lieutenant, besser gesagt. Bring einfach jeden gegen dich auf. So, schauen wir mal. Dann haben wir wieder einen klassischen Generator, den schmeißen wir mal an. Okay. Kabe geht dahinter, hab ich schon gesehen. Oh, nochmal. Ja. Was ist jetzt? Kein Benzin mehr. Wer hätte das gedacht? Verdammt. Den üblichen Benzinkanister so. Oh, Mist. Ein Zettel. Was? Auf dem Zettel stand, dass es im Gerichtsparkhaus und bei einer Kuppel Benzin gibt. Okay. Gerichtsparkhaus. Gerichtsparkhaus und Kuppel. Ah ja, das findet man schon. So, wie sollen wir diese Orte finden? Jetzt springen wir erst mal um. Wir reiten herum und halten Ausschau. Meinst du, Tommy war auch hier? Wir reiten herum und halten Ausschau. Hase! Oh, hat mich der Hase grad. Warte mal. Ich sag das, ich werd straight reingraben. Ich werd straight rein. Zuzugreifen. Okay, dann müssen wir oben bleiben. Wo sind wir? Ich hab doch selber. Ziemlich sicher etwa. Wie läuft alles? Ah, warte, ich drück auf Pause. Nein, ich kann nicht, ich drück auf Escape, auf Pause, ich Vollidiot. Birger weg. Wo weg? Nix weg! Ah! Ach komm, warum spackt denn jetzt wieder irgendwas? Bei mir läuft aber der Stream ganz normal. Überhaupt nix da. Hallo? Moment. Noch auf, ich schau noch. Ich schau noch. Hallo? Hallo? Ich seh mich eh. Hallo? Was ist denn da heut wieder? Kruzifix. Ich seh bei mir nix. Keine ausgelassene Frames, keine Verbindungsprobleme, gar nix. Das ist nicht euer Internet. Es spackt bei vielen. YouTube zickt rum. Jetzt spackt's auch bei mir. Ja, dann spackt YouTube. Wenn's ist, stellt's mir auf Full HD runter und nicht auf 1440. Weiß das eh, was ist. Naja, dann schalte ich wieder um. Das hilft jetzt nicht. Da kann ich nichts dagegen tun. Scheiß fucking YouTube! Ihr Arschlöcher! Arschpimmel, Mann, Arschloch! So, da sind wir. Wo müssen wir hin? WLF, fuck Fedra Gate, Okay, Sixth Avenue, Columbia Street, Madison, Spring. Ich mein, ich hab ja die Kuppel da gesehen. Da reiten wir hin. Da, hier, Kuppel. Mädels, seid ihr blind? Was ist mit euch? Macht's mal ein bissel schneller da. Was ist hier passiert? Ich schätze, das Militär hat hier alles weggebombt. Sagten Sie. Das ist jetzt aber kein so ein Open-World-Scheißdreck, oder? Bitte nicht. Dass ich jetzt da, weiß ich nicht, Hasen fangen muss und craften und so ein Blödsinn. Ist das nicht übertrieben? Da hab ich ehrlich gesagt keinen Bock. Ja. Aber das schaut mir noch an als Ration Distribution Center. In Boston standen wir ewig an. Und es war scheiße. Ich würd irre werden. Okay, Kartenort hinzugefügt. Schauen wir uns mal an. Manche wurden es. Da ist sogar ein riesengroßes Fragezeichen. Das muss doch gut sein für uns. Gut für uns. Da hinten ein Reh. Ja, aber scheißegal. Jetzt schauen wir mal, ob wir da reinkommen. Das schaut mir doch direkt an nach dem, was wir gesucht haben, oder nicht? Warte mal. Er ist zu groß. Irgendein WD-40 angeschissen. Sieh dir diese Buntglasfenster an. Buntglasfenster? Die sind ziemlich selten. Was für Buntglasfenster? Ich sehe kein Buntglas. Bist du besoffen, gute Frau? Was für Buntglas? Ich sehe ein 4 Punto, sehe ich stehen, sonst nix. Aber da schaut's mir aus, als könnt man reingehen. Treibstoffausgabe. Na bitte. Fedra hat das hier mehr als gesichert. In Boston war immer das Essen knapp. Da war der gelbe Kantenmaler, ich seh ihn genau. Durch. Ich seh ihn genau. Was ist da? Is this a door? Nein. Aber das ist doch nicht so Gaudi-Gelb da. Lass ich mir nicht verzeihen. Kann man da rauf? Ja, nicht. Passt drin. Geht nicht gut aus, wenn wir da alle springen. Das sag ich, wie es ist. Aber ich werd's trotzdem tun. Aua. Wir haben ihn eigentlich beieinander. Wir haben nicht einmal ein Medikit, wir haben gar nichts, wir haben einen Ziegelstein dabei. Herzlichen Glückwunsch. Was ist da los? Kommst du da durch? Ich wollt grad die Frage stellen an die Leute, die es schon gespielt haben, kann man's aufschießen? Bevor ich Shit, Infizierte. Pass auf. So, wie viel sind's? Wenn du dich im hohen Gras geduckt bleibst, entdecken dich Gegner nicht so leicht. Okay. Jetzt ist die Frage, was wir mit denen anstellen. Wenn sie umdreht, sticht man's ab. Freilich sticht man's ab. Sind ja bloß zwei. Ah, gehen wir lieber sicher, nicht, dass da hinterm Auto noch wieder fünf umeinander gurken. Wo packt man? Auf Dreieck, glaub ich, gell? Einfach Start halten. Wir gehen mal dem Kampf aus dem Weg. Oh, das war jetzt nix. Ja, das da. Ach, sie ist ja auch dabei und macht das parallel. Nice, sie ist doch nicht so useless. Sehr gut. Sind da noch mehrere? Ah. Okay, chill. Ja, ja, sneaky, sneaky, picky. Sneaky, picky. Hab ich schon gesehen. Haben die Loot dabei? Nein. Und leise. Schnell und leise. Bist recht. So, dann machen wir gleich mal weiter. Das wird aber erst der Anfang gewesen sein, hab ich das Gefühl. Da hinten los. War der weiße Kantenmaler. Was ist jetzt da? Halte Kreis gedrückt, um in Bauchlage zu gehen und dich im niedrigen Gras zu. Ah, mit denen legen wir uns nicht an. Aber der andere hat einen Rucksack auf. Haben wir dann auch absolut leise, wenn wir graben? Ich hoffe. So, aber es ist. Ansonsten müssen wir uns da ein bisschen durch. Was weiß ich. Wenn wir uns Healing im mittleren Gras, jetzt darfst du immer Healing. Zeit ist geworden, ja, ich weiß nicht. Oh shit. Natürlich. Wir haben ja vier Depp. Das ist nicht so, Junge. Aber gut, was haben wir gelernt? Sie sehen die trotzdem. Sie sehen die trotzdem. Die Frage ist, ob wir da dann rundum kommen. Wenn ich dem einen Ziegelstein auf den Schädel hab, der, wenn jetzt da einfach vierer geht, bin ich ja wieder gefickt. Sagt er mir, wenn ich mich starte, das müssen wir jetzt ausprobieren. Learn it the hard way, einfach liegen bleiben und schauen, ob sie mich sehen. Das würde mich jetzt interessieren, wenn er sich um. Grabbelt mer ganz langsam. Okay, der bleibt, der war da stehen geblieben. Ach Gott, jetzt muss ich wieder. Okay. Ja, gut. Frage is, ob mer uns da überhaupt damit anlegen. Mei, geh halt auf die Seiten, du Rind! Oh shit. Vorsichtig! Okay. Du kannst dich nicht verstecken. Du kannst dich nicht verstecken. Und wenn ich ihm en Ziegelstaa auf den Schädel aufwirf. Pass auf, wenn er sich umdreht, packt mer uns. Auch riskant. So kann man's auch machen. Okay. Wusst ich nicht, dass die da nicht aufkommen. Ich hab eigentlich damit gerechnet. Nein, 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 nein. Psst, psst, psst. Wir steigen mal jetzt da rein und dann wissen die nicht mehr, wo wir sind und fertig. So. Was brauchen wir da drin? Eigentlich wollt mer Benzin suchen und kein. Ah, da schaut's nach Benzin aus. Na gut, kriegen wir schon. Leise. Eigentlich sollt man nochmal die Stelle nochmal machen, da brauchen wir gar nicht schießen. Das sagt der Ives, da hätte man uns einfach vorbeischleichen auch können. Da ist Benzin drin, ich hab's genau gesehen. Da ist das Benzin drin. Hey, Ellie. Das hier ist eine Synagoge. Das hier ist eine Synagoge. Was steht da? Da müssen wir uns jetzt da drüber und über Synagogen unterhalten. Woher weißt du das? Das ist der Witz, oder was? Zum einen ist da Menora-Deko an der Wand. Menora-Deko. Ich hab keine Ahnung, was Menora-Deko ist, aber wird schon passen. Ist mir ehrlich gesagt auch völlig wurscht. Ist nur ein blöder Witz. Nice. Also auch nicht zum Lachen? Okay. Nice. Dieser Ort bringt viele Erinnerungen zurück. Haben wir da so Meine Schwester hat mich oft mit in eine Synagoge Crafting-Teile. Hier. Wenn wir schon nach dem Licht gefragt haben und uns wird's gesagt, dann erzählst mir nur ein bisschen was über irgendwelche Menoras. Gehalten. Das ist ein Religionsscheißdreck, der mich nicht interessiert. Du meinst nach dem Ausbruch? Was ist da los? Oh, da ist Loot. Ich hab's genau gesehen. Ja, die können wir gut brauchen, sag ich dir, was ist. Lad mal bis dahin nach. Nachladen sollst. Ach, das war andere Munition, okay. Soll mir recht sein. So, das fahren wir da unten. Sehr schön. Das rauf. Die Frage ist, wie wir dann jemals da rauskommen, wenn ich das jetzt tue. Ah, da ist eine Holzkiste drin. Okay. So. Benzin. Benziner. Na dann mal los. Ach, Gott. Birger, befrei bitte Ministranten. Also bitte. Das ist ein Haus Gottes. Natürlich ist da nichts drin. Natürlich ist da nichts drin! Was jetzt? Versuchen wir unser Glück im Gerichtsparkhaus. Und jetzt müssen wir ins Gerichtsparkhaus. Okay. Das heißt, da gibt's nur Scheiße. Hab ich das richtig gesehen? Müssen wir jetzt da draußen an den Arschlöchern wieder vorbei. Hier durch. Oh, die hat den Weg nach draußen gefunden. Das hat man auch von draußen nicht einerglangen können und aufmachen. Das muss man wissen. So, lass mich raten. Hättest du noch? Manchmal. Ah, ich hab schon verstanden. Hab schon verstanden. Das hat mein geschultes Pro-Gamer-Auge, nicht meine Kacknoob-Griffin. Was ist jetzt da? Weißt, geschultes Pro-Gamer-Auge gegen Kacknoob-Gamepad-Griffin. Furchtbar. Scheißdreckssteuerung. Man siehst halt aa bloß daneben und schaut mer zu, wie das schwere Glump umeinander wagelt. So, hingeschissen das Ding. Auf damit. Was is jetzt da wieder zum Schmatzen? Da gibt's jetzt nix zum Schmatzen. Komm jetzt mal zu. Rind. Hier entlang. Bin direkt hinter dir. Oh. Elf Tabs haben wir da gefunden. Easy. Private Matter! Wir haben neue Informationen über ein aktives WLF-Versteck an der Ecke Spring und 5. Sammeln Sie alle in Ihrem Sektor verfügbaren Soldaten und begeben Sie sich so schnell wie möglich dorthin. Exekutieren Sie alle, Entschuldigung, Verdächtigen, sichern Sie den Standort und warten Sie auf meine Ankunft. Sergeant Ward. Das heißt, Ecke Spring, 5. Da mit Karten hier. Was ist damit? Wieso kann ich nicht auf Karten schauen? Jetzt. Ecke Spring, jetzt sieht man das da irgendwo. Da! Ganz oben, Spring. Da is irgendwas. Warum is jetzt da nix eingezeichnet oder so? Naja, gut. Netter Hinweis, dass da irgendwie irgendwas sein kann. Was is mit dir? Oh, Schnur. Spielen wir Tarzan, oder was is jetzt der Plan? Aber erst schau ich da noch rein. Chillig Kniescheibe, erst schau ich da noch rein. Binst du noch heim? Jetzt da irgend so ein Arschloch rausgereiht, dann flippt er aus, das is schon klar. Ja, Alter, muss ich jetzt. Was ist das? Das ist die Tora. Die was? Eine Schrift, sowas wie eine jüdische Bibel. Ja, Alter, ich mag nix wissen von irgendwelche Bibeln und irgendeinem Scheißdreck. Meine Schwester würde ausflippen. Unsere New Mexico war halb verbrannt. Okay. Na, immerhin ist noch etwas übrig geblieben. Ja, toller Hinweis. Dankeschön. Für das hat man extra. Okay, nein, sag nix. Sag einfach nix, Birger. So, was is jetzt mit dem Schnierl da? Was tun wir mit dem Schnierl? Dass ich damit auf den anderen Balkon komme. Oh, kann man sich schwingen? Schwing? Schwing dein Ding nach Dingolfing, wie sagt man? Ellie, Vorsicht. Halte zum Schwingen R1. Es ist okay. Es hält. Ich schwing einmal. Ich schwing ein wenig. Ja, ich schwing. Krass eigentlich. Coole Spielmechanik. Schwing! Oh! Ah! Muss ich mehr schwingen. Hab ich schon gesehen. Birger, schwing halt mehr! Mehr schwingen! Ja, und jetzt? Hab ich verschissen, oder was? Kann ich da ohne springen und mich festhalten? Ah, schmal. Ich spring! Okay. So. Bissl runner, ja. Na, bissl rauf. Ah, müssen wir mehr Volumen haben und jetzt schwingen wir. Schwingen wir direkt da ans Eck rein. Schwing, Kim, schwing. Wir haben eh so weit geschwungen, schau hin. Drücke X, um abzuspringen. Ja, schau hin, da. Ah! Ja! Ist nichts dabei. Easy. Komm schon, Dina. Gut. Entschuldigung, Mann, irgendwas hat mich gesehen. Was haben wir da? Ist da eine Leiche im Teppich? Wir wissen es nicht. Kann man da aufmachen? Da ist ein Kalender. Oh! 5774? 5700. In der Zukunft? Nein, Dummkopf, das ist ein hebräischer Kalender. Was soll denn jetzt eigentlich der Judenzeig da? Kann mir das mal irgendjemand sagen? Meine Schwester immer einen in Honig getunkten Apfel. Ach, jetzt will ich einen haben. Leutnant Torres, vor 70 Jahren floh mein Großvater mit seiner Familie aus Deutschland, als der Zweite Weltkrieg begann. Er konnte dank der Güte und Tapferkeit einer polnischen Familie entkommen. Okay, tschüss. Ich hoffe, du hast dein Ziel erreicht. Von der Scheiße haben wir momentan genug, das brauchen wir nicht da auch noch. Ich glaub, da ist hoffentlich jeder meiner Meinung. Dankeschön. Tschüss. Nächster Eintrag. So, müssen wir jetzt an den Spackos da unten wieder vorbei? Nein, jetzt haben wir da, wo ich vorher gemeint hab, da geht's weiter. Gut. Irgendwie zu einer Bank müssen wir, hat's geheißen. Da oben? Ja, passt schon. Easy. Easy. Okay. Was war das? Lenny! Danke für die Glückwünsche zu meinem Geburtstag. Danke an meine Frau Mila, Mausi und an die Ex-Nachbarin. Grüße aus der Arbeit, weit weg bei den Preißen. Pfui Teufel, Lenny! Das tut man aber auch nicht. Merci dir für dein Resub, Küsschen. Okay, no gas. Das heißt, wo müssen wir dann hin? Das ist ja sonst. Was scheppert denn da so? Prost einmal. Vielleicht müssen wir ja in die Spring Street da. Wahrscheinlich werden wir ja jedes Gebäude da irgendwie abgeiern müssen, nehme ich an, hä? Werden wir nicht in das Erstbeste reinspazieren und. Da schauen wir schon rauf. Da kann ich jederzeit. Oh, was hammer dann da? Was ist das? Krass. Setze eine Schockbombe ein, um mehrere Gegner zu betäuben, und erledige sie dann mit Schlagangriffen durch den. Ja, okay, das hätt ma vorher mal brache kenne, aber ich bin sowieso jetzt blöd, dass ich das Ding schnell genug außerziehe. Das sagt er, was ist. Ja, weiter, weiter. Rezept Schockbombe freigeschaltet. Sehr gut. Und da ist jetzt Munition drin. Haha, sag ich doch! Das hätt mich nämlich gewundert, dass ma so lang. Aber wieder für irgendeinen Revolver, den ma net haben. Du kannst eine Waffe pro Holster ausrüsten. Zusätzliche Waffen werden im Rucksack aufbewahrt. Ach, das war. Ah. Ja, das war im Einser schon so. Das hab ich nimmer gewusst, dass ma die dabei haben. Na ja, gut. Kommt ma da auf der anderen Seite runner? Lass mich runner. Lass mich runner. Quick. Oder runner? Oh. Ja, so kommt ma auch, das passt schon. So, wo ist unser Pferdl? Pferdl, Mister Schimmer. Reite ma mal weiter und schaue ma. Und das für ein seltsames. Zumindest ist es hier friedlich. Seltsames Aufsteigeverhalten. So seltsam, in einer Kuhzeit keine Trucks zu hören. Oder Schüsse und Explosionen. Schüsse, Explosionen. Meine Schwester hat sie immer gemieden. Da haben wir auch was. Vermutlich deshalb. Der hat auch reingelootet, Kinder. Da gehört er. Birger, zur Bank musst. Manchmal ist sie mitten in der Nacht Das dachte ich mir schon. Ich hab noch keine Banken gesehen. Das ist hart. Wir hatten immer eine gepackte Tasche, Engel in der Loot-Geschichte umeinander wursteln schaut aber ehrlich gesagt auch nicht. Jetzt pass mal auf, was haben wir da? Das ist wieder, was ist das wieder? Da, das ist kein Generator. Haben wir da Kartenort hinzugefügt? Schauen wir mal, da haben wir Loot. Haben wir sogar einen Haufen Loot, oder? Mehr ist hier wohl nicht zu holen. Mehr ist hier wohl nicht zu holen. Aber das ist. Oh, was haben wir da? Oh, der wird schon nicht mehr aufstehen. Was haben wir denn da gefunden? Da haben wir was gefunden. Was haben wir da gefunden? Das liest man, das tragt zur Lore bei. Colin! Ich hab schon wieder das Ge... Hey. Psst. Was ist das? Hier steht, es gibt Vorräte in einer Bank. Sehen wir doch mal nach. Ich habe schon wieder das Gerücht gehört, dass die Westlake Bank noch nie durchsucht wurde. Wenn das stimmt, könnte es ja jede Menge Vorräte aus der Zeit vor dem Ausbruch geben. Wir sollten uns das ansehen. Wenn da genug Waffen sind, kenne ich ein paar Jungs, die uns dafür sicher aus diesem Scheißloch rausbringen. Na komm schon, ich habe nicht genug Mumm, um da allein reinzugehen. Aaron. Das heißt, spätestens jetzt hätte man den Hinweis gekriegt, dass wir in die Bank müssen. Was ist das da wieder? Was ist das für ein Ding da? Das schaut aus, als könnt das looten. Was ist das? Da haben wir was. Was ist das? Was ist das? Ach, das ist das Bist-du-infiziert-Gerät. So einen hab ich lange nicht gesehen. Das ist dieses Bist-du-infiziert-Gerät, oder? Das da am Belly halten und wenn's dann heißt, düt, düt, dann wirst du ins Gesicht geschossen. Drücken Sie die Spitze des Geräts auf entblößte Haut, drücken Sie fest auf das Gerät, bis es klickt. Halten Sie das Gerät 3 Sekunden lang auf die Hautstelle gedrückt, beachten Sie die Messwerte im mittleren Anzeigen. Ja, super, brauchen wir nicht, das weg mit dem schon. Der Alkotester, ja. Oh! Da schau hin. Jetzt pass mal auf, da können wir mal was ausbauen. Workbench! Haben wir schon einmal was ausgebaut? Können wir überhaupt was ausbauen? Oh, wir können sogar ordentlich was ausbauen. Die Frage ist, was wir ausbauen. Feuerrate, Stabilität, Rückstoßkapazität haben wir in der Pistole schon ausgebaut. Ladegeschwindigkeit. Oh, Schaden tät ich gern ausbauen. Lass mich raten, da brauch ich noch genau eins. Lass mich raten, da brauch ich noch genau eins. Was kostet? Na, 11. Und auf das warten wir. Stabilität interessiert mich ehrlich gesagt nicht. Nachladegeschwindigkeit, ja. Feuerrate eventuell auch. Aber der Schaden ist mir wichtiger, weil wir dann vielleicht so normale Nicht-Klicker eventuell mit einem Schuss down kriegen, wenn wir einer nicht in den Kopf einschießen. Das können wir noch aussitzen, Kinder. Das sitzen wir mir aus. Das sitzen wir mir aus. So, was haben wir denn da? Das ist schon wieder alles so verwinkelt und detailliert, dass ich überhaupt nicht fertig bin mit umeinander schauen. Kruzifix, was tut ein Pferdl? Ein Schlaganfall. Haben wir ihn da wieder gefunden? Überall findet man Sachen. Another day in paradise. Okay. Verdammt. Ziemlich gut. Ah, da ist auch noch eine Schublade. Ist drin. So, wo ist die verfickte Bank? Da, mein Ding hier. Hat's das eingezeichnet vielleicht? Werkzeug, ist das unten die Bank? Ist das da die Bank? Kann es sein? Fuck Federal Gate, WLF. Das hat's eingezeichnet, nachdem ich den Hinweis zur Bank gefunden hab. Jetzt drehen wir mal 180 Grad um und dann los geht's. Wo ist die Bank? Da, wo ist unser Pferdl? Ja, hier, wo wir da überall waren. Komm ich da jetzt in das Gebäude rein, oder was? Oh, ich ahne Fürchterliches. Ich lass mich aber auch ziemlich leicht ablenken. Das muss der Musikladen sein. Musikladen. Mann, stell dir vor, wie es hier früher gewesen ist. Super ist da gewesen. Und wenn ich da runterschaue, dann kriege ich schon das blanke Kotzen. Ich sag das, wie es ist. Sie haben ein paar Platten hier. The Sleek Habit. The Sick Habit. Slick Habit. Ja, so ähnlich. Okay. Wir haben sie uns ja auch nur etwa 100 Mal angehört. Ich hab mir das nur angehört, weil ich dich süß fand. Okay. Gibt's da irgendwas Brauchbares? Ja, tatsächlich. Bissel was nemme mer mit. Ich kann net oft genug darauf hinweisen, wie schön das zu alle einzelnen Sammel-Sachen hingelangt. Das ist einfach traumhaft. Ein Traum. Ein Traum! Kommen wir von da unten auch jemals wieder raus? Wissen wir nicht. Da vielleicht? Nö. Das wieder aufgekraxeln. Ja, wieder kraxeln. Dann kraxeln mer halt. So. Was haben wir jetzt da nochmal? Oh. Okay. Was haben wir da gefunden? Sperren mer auf. Ist ja nicht gestimmt. Also, du mir nicht verzeihen. Gehört dazu. Ja, das sogar griffrichtig sind. Was war das? Jetzt gleich wieder zum Vegeln. Gar nichts. Na, gar nichts klingt ganz gut. Weißt du noch, die Nacht am Lagerfeuer? Ja. Jetzt muss ich wieder aufsperren, pass auf. Du hättest mich küssen sollen. Ich wollte es. Ich auch. Okay. Wir sollten weiter. Okay, gehen wir wieder Klicker schlachten. Tschüss! Keine Schere, kein Schmusen, kein gar nix. Langweilig, oder? Na, langweilig. Da Spiel ab 18, oh, üben kann man aa. Schluss mit Üben jetzt! Ab in die Bank! Was tu ich da drin eigentlich? Kriminalfeier, Himmel, Hacke, Zement. Genau, Kiss. Ich glaub, hier ist sonst nichts. Ey, kann ich von da aufs Pferd laufen, springen? Kartenort vollständig. Halt zum Anzeigen, blau gedrückt. Nein, kann ich da springen? Werden wir rausfinden. Woo! Kriegen wir schon. So. Reiten wir mal. Kannst du mal ein bissel schneller machen? Schön, dass wir ein Zuhause haben, oder? So, ist das die richtige Richtung? Ich glaub schon. Oben und links. Ich war überwältigt von all dem Essen. Okay. Und los. Ich weiß noch, wie ich mich anfangs vollgestopft habe. Ist das eine Bank? Für später eingesteckt, als ob Das ist da vorne die Bank, oder was zur Hölle? Was zur Hölle? Hast du nicht. Just what zur Hölle? Doch, und ich weiß, dass ich dachte, Also wer ist das dürre Mädchen, das das Trockenfleisch klaut? Ich hab nicht so viel Trockenfleisch geklaut. Was ist das denn? Oh, da haben wir ein Lager gefunden. Haben wir da ein Lager gefunden? Was ist das da? Jemand hat hier gecampt. Aha. Und zwar vor kurzem. Glaubst du, das war Tommy? Vielleicht. A Tommy's life. Ich check nicht ganz, wie zur Hölle ich da in die Bank runnerkomme. Also, jetzt wart einmal. Ja, direkt hinter mir. Das ist ja direkt da hinter mir. Da geht's aber halt einfach nicht weiter. Gehen wir da außen rum vielleicht irgendwo? Müssen wir nochmal aufs Pferd steigen. Nochmal auf das Pferd. Pferdi, Pferdi. Bank, is it you? Ellie, ich glaube, Schimmer wird krank. Was? Jetzt, wenn's mir das Pferdl auch noch sterben lässt, dann rast ich komplett aus. Mann. Schimmer wird krank, du kannst mir am Arsch lecken. Da, das Schild. Was für Schild? L3 ansehen. Was ist L3? Ich glaub, wir haben die Bank gefunden. Ah, ich glaub, wir haben die Bank gefunden. Reingehen? Entscheid du. Ich hab das Gefühl, dass wir reingehen müssen und da drin gefällt's mir aber jetzt schon wieder nicht mehr. Wenn da schon wieder ein Zielstein umeinander liegt, lang ist. Was haben wir für eine Knarre? Okay. Also, wir brauchen Benzin und haben gelesen, dass in der Bank offensichtlich irgendwo. Das ist cool. Ja, sehr cool. Auf eine „Scheiße, wir könnten zerquetscht werden“-Art. Entspann dich. Das ist bestimmt schon seit Jahren so. Das wird nicht heute einstürzen. Ja, Mr. Capri kind of Trap, glaub ich, ist nicht direkt, aber dass diese dreckigen Scheißlöcher da drin in dem Spiel jemals gut waren, weiß ich nicht. Da liegt auch schon wieder, oh, da liegt eine Knarre, okay. Okay, ist schon soweit, ist schon soweit. Oh, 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 oh. Über den Zielstein. Hans Klicker oder Hans? Fuck, Mann, das sind viel. Und jetzt der da einer, möchtest mich verarschen? Aufs Licht reagieren sie nicht, gell? Okay. Mist. Entscheide du. Und das Klick, ist er Klicker da? Schutzwesten. Ja, ist ein Klicker. Okay. Okay. Ja, Mann, das ist jetzt da. Ich möcht mindestens einen. Okay, wenn sie da. Oh, shit. Ja, das müssen wir wieder Learning the hard way machen. Und jetzt ganz drauf an, wo sie da umeinander pimmelt. Chill, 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 kriegen wir. Ist da hinten jetzt noch einer, oder? Ja, ja, ist schon, ist schon, ist schon. Die Gefährlichen, die Scheißgefährlichen sind Klicker. Die, wenn die dich erwischen, bist du einfach hin. Umeinander, okay. Ich mag auch den Ziegelstein nicht werfen, weil den hören wieder alle und dann haben wieder alle aufgescheucht und weißt du eh, was ist. Die Frau. Jetzt müssen mer einfach betten. Jetzt müssen mer einfach betten, dass sie do net einerseckt. Und leise, und leise, und leise, und leise. Alles cool, alles cool. Do is noch a Klicker. Wo is sie? Is die Frage, was er do treibt. Es wär jetzt geil, wenn er do ums Eck kimmt, aber dann kannt mer mit ihr do Pech haben. Aber er scheint do draußen zu bleiben. Psst. Psst. Ja, do hinten is a wenig a Problem. Kemmer mir sie do über Tischkanten nummerziehen? Wenn sie do direkt do is? Net, gell? Gefällt mir net. Er do hinten schaut eh im Boden, er seht uns gar net, solang mer net aufschrecken. Sagt er ich. Ich glaub, dass mer erst sie killen, wenn er do im Eck hinten umeinander greiht. Wenn er do hinten blärt irgendwo. Kommt jetzt drauf an, wo sie do umeinander pimmelt. Kriegen mer schon, kriegen mer schon. Wenn's nochmal do natter viere geht und dann umdreht, dann pack ich's. Ja, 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 ja. Komm her, ich komm. Das war jetzt aber a langer Kill, gell, Kinder? War jetzt aber a langer Kill. Und jetzt gehen mer zum Klicker hintere und warten mer, bis er sich wegdreht. Und dann stechen mer den Einzelnen ab. Mal wie der herseht do. Schon. Die Ruhe. Und langsam hiegeh, Birger, net wieder Fullspeed. Net wieder Fullspeed, das hört er. Hört er, das hört er, das hört er. Jawohl, und sie sticht den anderen ab. Kinder, wenn net feinstes Pro-Gaming war, dann weiß ich es auch nicht. Okay? Wer lebt jetzt noch? Easy. Das waren alle. Sehr schön, so mach ich das. Looten. Tja, das ist die Bank. Wundervoll. Was sind das für Westen? Was sind das? Das sind doch keine Soldaten. Was sind das für Westen? Weiß ich nicht. Weiß nicht. Wenn das kein Like net wert war, dann weiß ich's auch net. Fällt mir auf, das Video und Stream und so weiter, kein geliked. Was ist das? Sitzen 1200 Like da drin, ich seh keine Likes. Versteh ich net. Versteh ich net, Kinder, versteh ich net. Hat er wenigstens en Loot fallen lassen? Kein Loot fallen lassen. Die haben jetzt irgendwelche anderen Westen an, diese Viecher. Kriegen se jetzt dann Rüstung, ja, dann klang ich komplett. Oh ja, ja, en Loot fallen lassen, schön. So, jetzt schauen wir mal, haben wir mittlerweile, ja. Können wir bitte mal ein Medikit bauen, das war einmal toll. Machst du mal ein Medikit. Und wenn wir noch einen, können wir einen sicher auch bauen? Na, einen Molly bauen wir noch einen. Die Frage ist jetzt, was tun wir jetzt da drin? Wie geht's jetzt da weiter? Der Lift wird nimmer funktionieren. Press F für Viereck. Ihr besoffenen Affen. Da werden wir doch irgendwie raufkommen müssen, oder nicht? Bin ein bissel verwirrt, was zur Hölle soll jetzt da runter? Ja, halt, stopp. Wenn wir schon da sind. Jawohl, halber der Hodern! Hashtag halber der Hodern! Ja, können wir jetzt einen Molly craften und sie einen Schotten? Ja, nein, brauchen wir erst noch Alkoholiks. Was haben wir denn da alles? Taschen. Haben wir eine Tasche, was haben wir da drin? Aha! Tresor! Ich glaube, diese Schutzwestentypen wollten die Bank ausrauben. Ha! 60 23 06, ab in den Chat und merken. Ablösung der Wache X tagsüber alle 2 Stunden, nachts alle 4 Stunden. Ja. Wenden wir das Blatt. L liefert N, K, B ab, ankommen, dann ist es in der Plan. Die wollten Bank ausrauben. Tja, Da haben wohl nicht mit uns gerechnet hier. So, kann ma da irgendein Schließfach noch ausgreihen? Hundertprozentig, oder? Wär mich wundern, wenn nicht. Und dann kommt, oh. Na bitte. Na bitte. 60! 60! Hoppala. Wenn ma steigern jetzt mal, geht's einfacher. Ja, man hört's ja wieder am Sound. Dann haben ma 23. Ja. Und dann haben ma 06. So. Was? So einfach? Okay. Über der Hoden. Ja. Was sehen meine Äuglein da? Gott sei Dank, Mann, gibt's a Pumpgun. Danke, Mann. Pumpgun! Neue Waffe. Die kannst du mir gleich mit da lassen, du. Da, Waffe wechseln. Haufen Kohlen liegt umeinander. Wunderschön. Was ist da drin los gewesen? Fuck this! Steht da drauf. Sieh dir das ganze Geld an. Diese Scheiße! Die Tasche ist voll. Die Tasche ist voll. Ich sollte nicht mal hier sein. Der verdammte Neil hat mich belabert, hat gesagt, die Polizei wäre zu beschäftigt mit den ganzen Kranken, die überall herumlaufen. Hat gemeint, es wäre ein Kinderspiel. War ja klar, dass diese kranken Arschlöcher hier auftauchen mussten und dann alles schiefgelaufen ist. Ich habe einen von Kyle weggezerrt, aber der hat mir fast den Arm abgebissen. Und dann haben mich meine eigenen Leute hier eingeschlossen. Gratulation. Die Cops werden bald da sein. Wenn ich untergehe, gehen meine Freunde mit mir unter. Ich werde es den Zeitungen erzählen, dem Fernsehen, verdammt nochmal jedem, der es hören will, dass Kyle Peters, Leon Travis und Neil Grant gottverdammte Feiglinge sind. Tja, ich fürchte, das hat niemand mehr gehört, hä? Ich fühle mich gerade echt komisch, schwitze wie ein Schwein. Ja, da hat er sich dann verwandelt. Arme ganz rot und schwarz, wo sie mich gebissen haben. Kann nicht klar denken. Na, Scheiße, passiert es so, werde ich zu einem von ihnen. Scheiß drauf, wenn ich draufgehe, dann wie ein echter Mann. Ja, doubt it. Doubt it! Sie wollten die Bank am Ausbruchstag ausrauben. Hat er sich da in den Kopf eingeschossen? Wahrscheinlich schlau vor. Offensichtlich hat er sich dann mit der Pumpgun in den Schädel eingeschossen. Seh ich das da richtig? Ich glaub schon. Na ja, gut. Hätt ich wahrscheinlich auch da. Aber da redt man sich leicht, wenn man nicht drinsteckt. Was ist da? Ein Schließfach, da schau her. Möcht mir jetzt wirklich verzählen, das eine Schließfachel, das ich da jetzt gefunden hab, da ist nix drin. Cool. Cool. Sick. Das ist ein gutes Lied von Slipknot, wenn nicht das Beste. Sic Parvis Magna, 29. Januar 1596. Also 9, merkt euch einmal 9/32/79, vielleicht findet man noch irgendeinen Safe. Drehen. Findet man sonst nix. Was ist das? Dann sollte nur eine leere Hülse drin sein. Das stimmt, das war der Detailgrad Level 9. Oder eine daneben liegen. Liegt da irgendwo eine leere Hülsen? Liegt keine. Na ja, gut. Schrotflinte gut. Schrotflinte gut für uns, Kinder. So, was genau haben wir jetzt eigentlich gefunden? Einen Scheißdreck haben wir gefunden. Pumpgun haben wir gefunden. Ja, das ist okay. Aber sonst haben wir jetzt nicht recht viel gefunden. Ist eine Reference an Uncharted. Das dürft's mir übrigens sagen. Das weiß ich natürlich nicht, weil Uncharted hab ich auch noch nie gespielt. Kann gut passieren, dass das nach dem hier kommt. Sag ich euch, was ist. Auf Uncharted hab ich nämlich auch schon ewig keinen Bock. Gibt's aber auch mittlerweile für den PC. Hab ich gehört. Loot übersehen. Ja, ein Schließfach, glaub ich, übersehen, ansonsten hab ich nix übersehen, glaub ich. Weiß ich nicht. Die Frage ist, auch übersehen? Nein, ich hab's schon. Mehr wie zwei, glaub ich, haben nicht drin. Was ist denn jetzt? Was ist jetzt? Wie komm, leck mich. Scheiße. Gib ihm gleich Vierer, der dämlichste Mist. Oh, oh, oh. Oh, fuck. Hoffentlich kann ich die packen. Hoffentlich kann ich das Mistviech packen, während. Oh, er hat mich gehört, er hat mich gehört, er hat mich. Achtung! Alter, sie sticht se einfach unterm Laufen ab. Aber sie fangt halt a wildes Ballern an, das is gar net gut. Lootfach noch vergessen. Zefix, wo denn? Ich wenn jetzt da reingeh und kein Lootfach find, Jodel Max, weißt, was dann los is? Und jetzt markieren wir das Ding schon als fertig gelootet. Kartenort vollständig. Bin mir nicht ganz sicher. Kein Fach. Kein Fach. Kein Fach. Ich weiß ja net, wie weit das ihr schon wieder im Stream hinten hängt, aber ich soll halt net so oft, manchmal einfach net auf euch hören. Die Frage ist, was wir jetzt da müssen. Die Frage ist, was wir jetzt da müssen. Die Bank haben wir gelootet. Ich hätt gern so einen Kugelschreiber mitgenommen. Den krieg ich wieder net. Ich geh jetzt net nochmal zurück. Ja, jetzt da mit Karten raus. Was haben wir das jetzt da? Ja, da steht da unten nix. Gibt nix. Die Frage ist, wo wir hin müssen. Der Lord Cid sagt, Leiche links. Das glaub ich ihm schon, weil auf die Leiche hab ich net aufgepasst. Leiche is aber auch kein Lootfach. Oh, mal was übersehen. Da is aber auch nix drin. Leiche schaue ma schon nochmal an. Die Leiche haben wir. Sind da zwei Leichen drin? Da is ja bloß die eine. Und wo is da noch eine Leiche? Ja, was labert's denn für einen Scheiß? Doch. Labert's denn für einen Mist? Da werden sie wieder umeinander backseaten, reden was von der zweiten Leiche, da is keine zweite Leiche. Hier, Opa! Gott sei Dank, morgen gibt's den Pumpkin, das ist absolut richtig. Aber die werden wir so lang aussitzen, wie es noch grad irgendwie geht. Merci dir. An den Sammy Gnädel hab ich übersehen, merci dir, Bussi aufs Flaschibauch. Da war ich wahrscheinlich grad ein bisschen unter Stress. Unter Sneaky-Stress. Bussi auf den Wolfegg. Ich glaub, seit dass der Cordyceps-Schwammerl tot ausgebrochen ist, hat da drin keiner mehr Bock auf eine Pizza Fungi. Wahrscheinlich eher nicht. Merci für den Resub. Und Herr Geizig! Welcome to the squad, Bussi aufs Nussi, die hab ich direkt übersehen. Hey, wenn's noch wie früher wäre, was würdest du von dem Geld kaufen? Ich weiß nicht. Vielleicht eine große Farm? Aber du kannst jetzt eine Farm haben. Okay. Was möcht sie jetzt mit einer Farm? Scheiß doch auf eine Farm, Ein Raumschiff. Die Frage ist, wo wir jetzt hin müssen. Dein Astronautending. Hey, das ist cooler als eine Farm. Eine Farm ist viel praktischer. Machen wir das Ding noch mal auf. Da waren wir schon überall. Da ist irgendein Werkzeugzeichen noch. Müssen wir da vielleicht einmal hinschauen, hä? No guess. Unten in der Bank ist auch nix. Ja, dann hilft's auch nicht. Dann springen wir einfach aufs Pferd auf und schauen wir, wo's weitergeht. Den Abschnitt machen wir heute noch fertig. Das sagt ich euch, wie's ist. Das war echt Wahnsinn. Schauen wir mal. Wir haben jetzt eine Schrotflinte, also war schon okay. Okay. Werkbank hilft uns noch nix. Ich möchte den Schaden ausbauen vom Revolver. Und wir haben erst acht gefunden. Und da hinten waren wir schon. Ja, dann reiten wir einfach mal oben weiter, keine Ahnung. Ich hab Werkbank. Ist mir schon klar, aber wir brauchen noch vier. Oder haben wir genug? Weiß ich grad nicht. Egal. Egal. Kostet mir zu viel Zeit. Was haben wir da? Gate West 2. Kommt man da irgendwie durch, drüber oder so? Nein, nicht wirklich. Da sind grad Räder vorgelaufen, hab schon gesehen. Was ist denn das da? Das Courthouse! Ich glaube, da ist das Gericht. Woher weißt du das? Siehst du das Schild da? An dem Gebäude, wo Gericht draufsteht? L3 ansehen. Oh, ja, gute Arbeit, du Detektivin. Courthouse. Hätte ich auch sagen können, du Rind. Ihr Rinder! So, da werden wir wahrscheinlich nicht einfach reinspazieren können. Nehm ich schwer an, hä? Nö. Was ist da? Nö, natürlich nicht. Ach, kann auch klappen. Suchen wir weiter. Ja, da suchen wir weiter. Da schau, hier geht's eh schon runter. Eingang suchen, Klicker töten. Hätt mich schon wieder fast. Oh, L3. Hilf mir doch mal. Vielleicht kommen wir da rein. Was? Wo kommt? Bin ich schon so langsam, dass mir das Spiel einen Tipp gibt, wo ich rein muss. Okay. Okay. Ich hab doch da jetzt nicht lang umeinander geträdelt, oder? Was soll ich machen? Kinder, entschuldige nicht, ey. Was haben wir da? Hörst du das? Ich höre es. Infizierte. Das kommt aus dem Gerichtsgebäude. Gar kein Bock. Das wird richtig übel, oder? Zumindest sind wir bereit. Wo es jetzt da reingeht, das ist irgendwo da oben. Kann ich da raufkraxeln oder was? Oder klettern? Klettern? Nein. Warte mal da oben und schauen wir nach. Oh, schauen wir mal nach. Ware ma im Hotel schon? Ja, ich glaub schon. Ich seh schon. Erst loote ma da eini. Da is mit Sicherheit wieder die eine Schublad drin. Natürlich. Aber leider nix drin. So, jetzt bin ich gespannt. Und Affe mit dem Schund! Ja, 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 ich seh das schon. Ich seh. Also los. Okay, nicht übersehen, da is eine Tür. Die Frage is, was machen ma? Wenn ma jetzt en Ziegelstor da onischmeißen, kimmt dann nur er oder kimmen alle? Sag dir was. Das is jetzt was, was ich einfach gern ausprobieren tät. Ach so, das is eh schon ein Kontrollpunkt. Ich sag's jetzt, ich tät das jetzt gern ausprobieren. Das is wahrscheinlich dumm, aber wir werden sehen. Wer hört das? Hören das? Oh, das hören alle. Ah, das hört das. Right. Okay, bin schon start, bin schon start. Oh, vielleicht wenn's gehen. Oh, chill mal. Chill mal, chill mal. Ja, gut. Schauen wir mal, wie sich er verhält. Schneller, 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 schneller und ab, schneller und ab. Schnell, nee, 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 nicht, nicht, nicht. Ja, gut, sehr gut. Und rundum schauen. Und rundum schauen. Scheint mir die Einzige zum sein, die da in der Nähe is, und da vorne is noch jemand, okay. Eins nach dem anderen. Ich find's super geil, dass das Messer nicht kaputt geht bei so Kills. Das glaub ich. Oh, chill, chill, chill. Okay, das war knapp. Das war beschissen knapp. Jetzt is die Frage. Da drin. Ruhig, ruhig. Da hinten, okay, der is raus. Psst, psst. Der da hinten schaut im Boden, das is gut für uns, das is gut, das is gut. Steffi, gute Nacht. Ab in den Lurk-Mode. Eins nach dem anderen. Ich seh schon, das hilft einfach nicht. Wenn ich genau weiß, dass ich mit meinem scheiß Gamepad nicht gescheit schießen kann, dann werden wir mehr schleichen müssen, fürcht ich. Es scheint ganz gut zu klappen. Pass mir auf, da drin pimmelt noch einer umeinander. Is da sonst noch irgendwas? Da kann man aufmachen. Da lassen wir aber mal noch schön brav zu. Erst bringen wir da herin alle um. Wo die anderen, die da noch pimmelt. Nur die Ruhe. Einen nach dem anderen. Schön brav, einen nach dem anderen. Sie braucht ein wenig lang zum Umbringen. Warte mal, ist das ein Klicker oder ist das ein Runner? Das war knapp. Das war beschissen. Holt euch schon alle! Ich sag da nur absolutes Pro-Gamer. Ja, ja, ja. Sogar ich. Ja. So, jetzt ist die Frage, ob wir da jetzt frei Schnauze umeinander pimmeln können. Ist jetzt da noch irgendjemand? Hallo? Ich glaube schon. Oha. Suchen wir das Benzin. Easy. Ja. Easy. Wagenbohrer zu sein. Easy. Bestimmt cool. Du setzt dich hin, siehst dir Beweise an, versuchst rauszufinden, ob einer lügt. Gib mir nur 5 Minuten und mein Messer. Ich geh bloß nochmal da ein bissel durch, ob ich da noch irgendwo einen. Ja, genau. Da was das weg. Sehr schön. Oh, passt schon. Ja, dann gehen wir auch da einmal weiter. Ach, da kann man gar nicht aufmachen. Hey, hilf mir mal. Komme. Sehr schön. Sehr schön. Da lag noch was. Zu spät. Warst du schon mal in einem Gericht? Fürchte, zu spät. Willst du mir erzählen, dass du in Boston nie Ärger hattest? So wird's nicht weitergehen. Doch, ich hatte Ärger. Aber ich bin nie vor Gericht gelandet. Es macht schon Laune, in diesen scheiß abgefuckten Lädern da umeinander zum Schlurpen und Loot zum Suchen und Zeug zum Suchen und so. Was wir mal machen könnten, ist, dass wir uns einmal einen Molly zusammenbauen. Du hast einmal einen Molly hier. Jawohl. Und ansonsten, glaub ich, brauchen wir dabei nix. Loot vergessen. Wo waren Tabletten? Ja, scheiße. Wann haben wir die Tabletten wohl übersehen? Wird uns nix helfen, glaub ich. Aber da stinkt's schon wieder dermaßen nach neie Gegner, dass alles jetzt spät ist. Das, glaub ich, ist mir wichtiger wie ein paar gestungene Tabletten. Hier ist was echt Übles passiert. Hier ist was echt Übles passiert. Das Parkhaus. Das Benzin ist da drin, oder? So stand es auf dem Zettel. Dann lass uns da runtergehen. Ich muss einen Controller shaken, damit das Licht wieder angeht? Was? Oh Gott, da ist so ein Schwingseil. Ich mag mich nicht schwingen, da stirb ich bloß wieder. Was haben wir da? Geht's da? Ist das öffnenbar? Kann man das öffnen? Nein, kann man nicht. Warum nicht? Kann man da Scheim reinschmeißen? Seh ich das richtig? Ja. Hab ich eine Scheim? Ja. Mach mal. Ja, ob das sowieso eine super geile Idee ist, ich weiß es aber nicht, aber was haben wir da? So nicht, mein Freund. Was ist da? Oh! Machete! Das könnte nützlich sein. Das könnte nützlich sein. Und einen Zettel hat er auch noch verloren, was passiert ist, oder was? Was steht da? Memorandum. Der Typ war ein Fedra-Kommandant oder so. Kommandant, ich hab keine Zeit für Fedra-Kommandanten. Irgendjemand schreibt, dass die Suchti-Brüder, weiß ich nicht, ob die Donations über PayPal nicht angezeigt werden, doch, die sollten eigentlich schon angezeigt werden. Aber ich seh da in kürzester, in jüngster Zeit, seh ich nix. Weiß nicht, was da los ist. Wir müssen vorsichtig sein. Wir dürfen nichts überstürzen. Okay, Jesse. Was haben wir da? Interessiert mich nicht. Nehmen wir mit. Da ist noch mehr herin, das kann ich mir nicht vorstellen, dass das nicht. Ja, das nehmen wir auch mit. Wunderbar. Können wir da aufmachen? Nö, können wir nicht. Können wir da noch was aufmachen? Nö, können wir nicht. Oh, was haben wir da? Prep. Trainingsbücher enthüllen neue Verbesserungszweige. Ah. Okay. Lesen. Natürlich lesen. Eine Anleitung zum Überleben für die schweigende Mehrheit. Okay. Neuer Verbesserungszweig Fertigung. Das wollte ich nicht. Schauen wir uns die Gaudi mal an. Ah. Fertige blablabla, Verbesserungen für Nahkampfwaffen. Fertige eine Verbesserung für deine Nahkampfwaffe an, um ihre volle Haltbarkeit wiederherzustellen und ihren Schaden stark zu erhöhen. Oh, das ist nicht schlecht. Was magst, was ist denn da das zweite? Erhöht die Geschwindigkeit bei der Verwendung eines Medikits um 100 %. Ah! Verdammt, hätte man die scheiß Pillen doch einmal aufgeklappt. Schnellere Fertigkeit. Fertigt alle Gegenstände doppelt so schnell an. Das kann man früher oder später wahrscheinlich auch brauchen, weil du später unterm Kampf wahrscheinlich Sachen herstellen musst. Was haben wir da? Verbesserte Medikits anfertigen. Schadet auch irgendwann nicht. Und dann gibt's noch einen dritten Tree. Ja, gut. Gut, kriegen wir schon. Weiß ich nicht, ob wir nochmal zurück können, aber ich glaub halt nicht. Code an der Wand? Irgendjemand schreibt was von Code an der Wand. Und? Oh! Tatsächlich. Erinnerung! Alle vom Verdächtigen konfiszierten Gegenstände müssen im Büro weggeschlossen werden. Der Code ist 860722. Dankeschön. Schön aufpasst. Schön aufpasst. Das hätte ich wahrscheinlich, ja gut, vielleicht hätte ich's noch gesehen beim wieder außigehen. Oh, da ist ein Safe. Schauen wir mal. 86! Jupp. Jawohl, 86 07. Jupp. Und dann 22. Naja, vielleicht wären wir schon klar, wenn das da herin irgendwo ein Hinweis ist. Hätte ich schon gefunden. Hätte ich auch ohne euch gefunden, aber jetzt kein schlechtes Gewissen. Was haben wir da drin? Haben wir ein paar Beierl. Hat er ein wenig ein Beierl? Du hast 46 Zusätze, drücke Verbesserungsmenü. Jetzt kämmer's. Jetzt kenne mer's leveln. Ich sag das jetzt, hoppala. Ich sag das jetzt, wie's is. Das Erste, was ich tu, is schnellere Medikits. Das hat mir vorher das Leben gekost. Das hat mir vorher schon mal das Leben gekost und es wird dazu kommen, dass mir das brauchen werden. Schnellere Medikits und das Nächste, was mir dann da werden, die Verbesserung für die Nahkampfwaffen schadt eigentlich auch überhaupt nicht. Allerdings glaub ich, brauch ich da über extra Materialien. Kriegen mir schon hin. Kriegen mir schon hin. Wunderbar. Was haben mir da noch? Liegt bei denen noch irgendein Scheiß umeinander? Da müssen mir wieder mit dem Gamepad wackeln. Ja, das ist die Geschichte von den Idioten da drin. Sag das, was ist. Selbst schuld, nehme ich an. Ain't nobody got time for that. Müssen mir uns schwingen können. Hast was übersehen beim Schreibtisch? Ja, wenn ich da jetzt reingeh und da ist nix. Sag ich euch, was ist. Da noch was? Und da noch was? Und da noch was? Da ist einfach nix. Ihr trollt's mich jetzt mal. Ihr trollt's mich jedes Mal. Hast du was übersehen am Schreibtisch? Da ist nix mehr am Schreibtisch. Da ist nix am Schreibtisch. Da ist nix am Schreibtisch. Da ist nix am... Doch, da ist tatsächlich was am Schreibtisch. Aber nicht am Schreibtisch, sondern unterm Schreibtisch. Somit war's trotzdem gelungen. So sieht's aus. So, ja, ich seh schon, dass mir da hin müssen. Ich schau, dass ich spring. Vorsichtig. Okay, bin da. Geht's jetzt da oben auch, oder? Nein, schon. Jetzt gehen mir erst mal auf die andere Seite da oben, ja. Oh, das macht aber nicht so viel Sinn. Nein, das macht nicht so viel Sinn. Oh, Medi, du Traster. Medi, du Traster. Na, bitte nicht wieder irgendwelche Viecher, die aus dem Wasser rausspringen. Bitte nicht. Ich riech's bis daher, was jetzt gleich passiert. Shit! Nein! Okay, verpissen wir uns. Was hin? Vorsicht! Okay, geht doch. Jetzt duck dich halt einmal. Hey, bissel Action muss auch sein. Ich hab nicht komplett versagt. Ich glaube, das war's jetzt. Ich hab schon ein bisschen versagt, aber nicht komplett. Wir sind aus dem Parkhaus rausgekommen. Ich hab nicht komplett versagt. Haben wir das, wenn's... Ich hab auch kurz ans Gewehr gedacht, dann ist mir nicht sofort eingefallen, wie man gleich wieder Waffen wechselt, aber ich denk, das ist mir wurscht, ich schieß einfach so weiter. Ist jetzt da bald einmal irgendwo Benzin drin? Ja, Tatsache! Verschrei's bloß nicht. Mund schaut sehr mager aus, das ist richtig. Das ist richtig, ja. Mund schaut sehr mager aus, das ist richtig. Das Fuck Fedra-Tor wartet auf uns. Die Frage ist, was wir tun, wenn uns Mund ausgeht. Wie kommen wir jetzt hier raus? Da die Pistole rein. Und da tust du mal das Gewehr rein. Schaut schon gar nicht mehr so mager aus. Aber vielleicht sollte man das nächste Mal diese Molotow draufwerfen. Aber nicht bei zwei Gegnern. Zwei Gegner sind mir zu wenig. Das ist, vielleicht haben sie was droppt. Vielleicht haben sie was droppt. Haben wir da? Oh ja, Gewehrmunition, sehr gut. Polizeiauto muss doch irgendwas dabei haben, das gibt's ja nicht. Polizeiauto hat natürlich nichts dabei. Was haben wir da? Hast du was droppt? Nein. Du hast was droppt, so ist der Brave. 0,001 Liter abgefüllt. Molly ins Wasser. Stimmt, der Molly ins Wasser war auch wieder ganz schlau gewesen. Richtig. Selbstverständlich. Deswegen hab ich natürlich keinen geworfen, ist klar. Ja? Ansonsten seh ich da aber auch nix. Ist die Frage, wenn wir da rauskommen, können wir das Tor irgendwie aufmachen oder so? Zweit vielleicht? Na, ah, ne, müssen wir uns wieder raus verpissen, oder? Da vielleicht irgendwie raus? Ah, auch nicht. Flammable. Ja, was blinkt? Na. Da is a Loch in der Wänd irgendwie oben. Kann ich irgendwas schieben oder so? L3-Tipp, natürlich nehm ich den Tipp. Okay, den hab ich net gesehen. Dina, ich komme. Das hab ich natürlich net gesehen, is ja klar. Aber ich dacht mir schon, es war jetzt irgendwie komisch, wenn ich da hinten wieder raus muss. Das war ein wenig der Käs. Ja, frallich is Viertel nach 10. Okay, lass los. Halt doch dein Maul, Spey! Gut gemacht, Babe. Komm bitte! Danke. Ich flipp aus, Alter. Oh, Freunde der Sonne, ich hoff, ihr habt noch lang Bock auf das Spiel. Okay. Ganz ehrlich, ich bin hooked as fuck. Ich bin absolut schockiert. Ja, unterhalten wir uns jetzt gleich noch nach dem Stream dann drüber. Vielleicht sollten wir uns vorher noch ein paar Vorräte besorgen. Vorräte besorgen? Sollen wir noch ein bissel einilooten? Sollen wir noch ein bissel einilooten, ob wir noch irgendein Gebäude finden, wo wir umeinander looten können? Das da gegenüber schaut doch ganz gut aus. Ich riech noch keinen Cliffhanger, keinen richtigen. Außerdem braucht's halt auch keinen Cliffhanger. Ich sag das ganz ehrlich, die heutige Folge war schockierend genug. Ich möcht nochmal darauf hinweisen, was vorher grad passiert ist. Sie haben einen Hauptcharakter gekillt, Alter. Nach 2 Stunden im Spiel. Bist du eigentlich völlig besoffen? Sag mal. Ja, da könnt man doch mit Sicherheit auch rein, wenn ich da was einwirf, hä? Was ist da los? Aha! Hallo! Was haben wir da? Ein Haufen Schund. Da hin. Oh, Revolvermun. Nehmen wir natürlich mit. Das liest man. Ich bin gespannt, was das wieder für eine Metzgerei ist. Hey Davis! Suche in unserem alten WLF-Verstecken nach Vorräten. Es ist vermutlich ziemlich sinnlos, aber jedes bisschen hilft. Nimm mit, was du kannst, und komm dann in die Serevena. Serevena. Und mach dir keine Gedanken wegen Benzin, wir kümmern uns drum. Mike. Easy. Warum ist denn jetzt die Musik schon wieder so bedrückend? War Joel nicht verrückt nach Kaffee? Machst du Witze? Er hätte fast alles für ein paar Bohnen gegeben. Ich hab's nie kapiert. Da ist was drin. Schmeckt wie verbrannte Scheiße. Oh, nein, nein, nein. Danke. Kaffee schmeckt wie verbrannte Scheiße. Genau, von wegen. Kann ich das einwerfen, oder was ist denn da los? Auf Zeiten jetzt da rinnt. Oh, trotzdem. Kannst du einhauen wahrscheinlich, oder? Tu ich mir dann weh. Ein wenig Kaffee, schau! So, was haben wir da? Bringt mich da jetzt gleich wieder irgendein Hurensohn noch, oder? Mal wieder einskillen. Vielleicht können wir schon früher skillen, als wir das vermutet haben. Jetzt haben wir noch ein bissel was am Scheißhaus. Das darf mir jetzt. Oh, das stinkt dermaßen nach. Jetzt gibt's gleich Stress. Oh, Scheiße! Da hab ich noch kurz meine 4 Pro-Gamer-Millisekunden gehabt. Weiß ich nicht, was ich da. Bin ich bei mir selber erstaunt. Klopfe mir selber auf die Schulter. Doch gar so ein Kacknoob. Leck mir am Arsch, ich bin jetzt da gekommen. Jetzt hab ich einen Querschuss rausgeschissen für den Trottel! Himmel, Vater, den hätt ich erschlagen können! Oh. Was ist das? Barcodes. Ein Hundsschlüssel, was ist da los? Was tun wir mit dem? Der Extremmann beschreibt's richtig gut. Woher kam das jetzt? Aim des Todes. Ich sag das, ich hab keine Ahnung. Absoluter Todesreflex. Oh, das wenden wir jetzt. Was ist da los? Barcodes? Barcos steht drauf. 900 Marion! Und 6! 900 Marion und 6! Schauen wir uns mal um. Sehen wir doch mal nach. Was soll das heißen? Hundshüten oder was war denn das jetzt wieder? Meme-Potenzial der Kill. Das gehört eigentlich in der Short einbaut. Zuerst achtmal gestorben wie ein komplett Schwerbehinderter und dann auf einmal Hirnbrei, Batz, Letten, da ist extra grad Kugel, die ist durchgegangen, Alter. Die ist durch sein Bälle durchgegangen in die Wind rein. Schau dir an. Da. Schau dir an, was für drum. Übrigens, wer nicht 18 ist, raus. Holt man vielleicht ein bissel später, aber ist mir jetzt auch scheißegal. So. 900 Marion und 6. Weiß ich nicht, was man das wieder sagen soll. Keine Ahnung, kann man da herin irgendwas aufsperren oder was? Mal schauen. Achtung, schauen wir auf die Map, vielleicht hat's was eingezeichnet. Fuck Fedra Gate. Ja, da müssen wir jetzt. Ah, da. Da gehen wir noch hin. Das tun wir noch. Das tun wir noch. Da, zur Sixth Avenue. Außer und links. Du, da gehen wir zu Fuß. Einfach, weil wir's können. Aber Flaschen baggelt wir noch ein, damit wir ein Wurfgerät haben. Wurfgerät können wir brauchen. Ich glaub, da waren wir schon. Ich glaub, da waren wir schon. Is aa immer cool, dass so die Karten außerzieht und das markiert und so. Wo is unser Pferdl? Ah, da is Pferdl. Ja. War das jetzt der Aimbot, lol? Das weiß ich nicht. Keine Ahnung, das war kurz, aber irgendwann muss ich aa mal meine vier Pro-Gamer-Sekunden haben. Ein bisschen. Hilft nicht. Und du? Ich auch. Ich vermisse ein Dach über dem Kopf. Das haben wir das Ding aus. Ah ja. Rechts und dann der zweite Block. Farm geträumt. Rechts und dann der zweite Block. Aber ich kenne mich mit dieser Art von Orientierung nicht aus. Was ist der zweite Block? Haben wir da nicht schon? Da waren wir doch schon drin. Okay, dann werden wir also Schafe züchten und Kühe melken. Machst du dich lustig über mich? Das muss das Gebäude sein, wo wir davor stehen. Na gut, schauen wir mal rundum. Das klingt eigentlich. Schauen wir mal rundum. Das schaut, nein, das wollte ich nicht. Ja, komm, jetzt dreh die Karten noch 28 Mal, steck's halt weg. Eine in den Arsch. Vielleicht oben eine irgendwie. Ah ja, gut, schauen wir mal. Schauen wir mal, da werden wir halt nicht reinkommen. War mir schon klar. Dann wuselt man mal ein bissel rundum, da werden wir schon irgendeinen Eingang finden. Allerdings hab ich auch die ganze Zeit irgendwie das Gefühl, da waren wir schon. Bin mir nicht hundertprozentig sicher. Barco's Deliveries! Da schau hin. So, ist jetzt da wieder irgendein. Nimm mal gleich einmal. Mizi! Ist das ein Mizi? War das ein Mizi? Alter, war das ein Mizi? Mizi! Mizi, wo? Opa, merci dir! Ist das Pferd etwa Denotration? Also, oh, leck, Alter, hab ich jetzt lang gebraucht, bis ich gecheckt hab, was du meinst. Denotation. Anscheinend schon. Merci dir. Da haben wir einen Schlüssel gefunden für die Bude. Ich hab's. Nehmen wir mit. Mal sehen, was hier drin ist. Mal sehen, was hier drin ist. Wenn da wieder irgendwo ein Arschloch im Scheißhaus drin hockt, dann flippe ich aus. Nächster, also der Chat ist wohlerzogen. Aber wir haben es nicht. Stimmt nicht ganz, aber. Scheiße, was ist das hier? Irgendeine WLF-Sache. Irgendeine WLF-Sache. Zum sollten wir einmal was craften, glaube ich, damit wir wieder mehr Platz haben. Ich bin mir nicht hundertprozentig sicher, was da los ist. So, wieder los. Was ist das? Das sind Angriffspläne für einen Fedra-Konvoi. Dieser Ort muss uralt sein. Der Ort muss uralt sein. Ich glaube, hier war seit Jahren niemand. Ja, was haben wir da? Sprühsahne. Wir könnten's uns ansehen. Haben wir jetzt noch mehr einen Hinweis auf irgendeinen Loot-Ort gekriegt? Ja, du, das schadet gar nicht, wenn wir da so ein bisschen umeinander pimmeln und ab und zu ein bisschen kämpfen und so weiter, weil vielleicht kommen wir dann ein bisschen besser ins Spiel. So wieder, was ist. Ich tue mich ganz hart mit der Steuerung. Das Problem ist halt, wenn wir bloß einmal, zumindest momentan einmal in der Woche an dem Spiel ohne spielen, weiß ich nächste Woche wieder die erste Viertelstunde nicht, wie man lauft, wie man sich hinlegt und. Oh. Ah, das rentiert sich richtig da rund zum Suchen, gell? Das rentiert sich halt auch da, die Sachen abzusuchen. Wird nicht helfen. Goonie und Ghost würden das lieben. Jetzt haben wir einen zusätzlichen Waffengürtel, oder was? Gewehrholster zum Anzeigen. Jetzt können wir Schrotflinte und Gewehr. Können wir, wieso soll ich denn das wechseln? Das passt ja eh. Ja, easy. Ja, fuck, es rentiert sich halt auch wirklich da rundum zum Schleichen und die Scheiße zum Suchen, gell? Kruzifix nochmal. So, jetzt bauen wir mal wieder was. Ja, bauen wir noch ein Medikit. Und noch ein Molly. Ja, brauchen wir nicht, dann können wir wieder Sachen looten. Sonst sind wir wieder voll. Jetzt kannst du das auspeitschen und dann Sprühsahne drauf. Dann flutscht die Schere besser. Hab ich auch gehört. Da ist noch was zum Looten gewesen, ich hab's genau gesehen, aber ich wollte jetzt kurz auf Karten schauen. Jetzt hat's wieder was eingezeichnet! Und nochmal was eingezeichnet! Ja, Kruzifix, Kinder! Looten und bluten! Da werden wir nochmal hinschauen müssen. Wird nicht helfen. Was haben wir da? Ja gut, dafür müssen wir die Erklärungen von denen Sachen da. Also, bare your fangs. Was ist das? WLF-Propaganda. Erinnert mich an die Fireflies in Boston. Kartenort vollständig. Dann gehen wir doch einmal direkt da hinten rundum. Da waren wir noch gar nicht, oder? Schützer der Verfassung. So nannten sie sich selbst. Warte mal. Wo müssen wir hin? Umdrehen und dann links. Waren wir auch noch nicht drin. Das ist jetzt schon. Hat ein bisschen, hat so einen Hauch Open World, das gefällt mir normalerweise gar nicht. Außer, wie soll ich sagen, die Verstecke und so weiter sind spannend gestaltet. Und das sind's bis jetzt, das ist in Ordnung. Aber so hundertprozentig Abholen dut mi des nach em 20. Mal halt nimmer. Des is so e bissel das Problem. Jetzt schauen mer mal. Ja genau, da muss irgendwas sei. Aber was soll da sei? Kann mer da irgendwie einerkommen, oder? Ah, da waren mer vorher schon. Haben mer einen Schritt zu wenig weit gegangen, dass mer den Wo willst du hin? den Schlitz da finden. Da hinten ist was. Da hinten ist was. Ja. Ah, was? Verwende den Torcode. Was war denn der Torcode? Warte. Tagebuch. Kommt zur BLF-Notiz. Das war's nicht. Nein, das war's nicht. Vorräte, Liste bekannter BLF-Organisationen, letzter Bericht von Lieutenant Torres, antiker Ring, Brief des Bankräubers, Straßenzeichnung, Waffenjäger, Brief, Notfallprotokolle, aber vielleicht is es, jetzt warte mal, vielleicht is, ah, zurück aus, vielleicht hat es eher ins Tagebuch einnotiert. Dann so Mottendinger. Bleideln. 0512, dankeschön. Aber das is ja zu wenig. 0512 is ja zu wenig. Jetzt pass auf, wir haben am Gate West 2. Jetzt gehen wir, wo hat's denn das? Benzin jetzt zum Fuck Fedra-Tor? Ja. Nochmal weiter oben. Fedra, Volkszählungsdokument, Joels Uhr, Kontroll. Ah. Achtung. Wo haben wir? Westgate 2. Haupttor Nord, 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 West 2. 0451. 0451. Da steht sonst nix mehr. Aber das sind ja bloß vier Zahlen. 04, vielleicht müssen wir auch bloß vier eingeben, keine Ahnung, vielleicht ist es auch noch safe, schauen wir mal. Schauen wir mal. Tatsächlich. Ne, was hab ich gesagt? 04? Oder? 4. Und zurück aus auf 51. Gut, das wurscht, in welche Richtung das geht. Dann aber ziemlich schnell da. Aha! Absolutes Pro-Gaming! Oh, Alter, da drin is Weihnachten schon hin. Gute Plünderungsaktion. Gute Plünderungsaktion. Oh, da war ein Medikit drin. Ich hätt mir gar keins craften brauchen. Sammelkarte Flo! Geil. Hör einfach aufs Klicken, ich weiß schon, aber ich muss ganz ehrlich gestehen, mein Spielesound ist bei mir in die Arbeit auch relativ leise, dass ich mich recht hart tue, das Klicken richtig zum Hören. Muss ich ganz ehrlich sagen. Außerdem finde ich das so ganz nett, das dann noch zum Schauen. Das gehört irgendwie zum Spiel dazu. So, das Fragezeichen da an der Autobahn, das schauen wir uns auch noch. Umdrehen, links, rechts. Ich mein, Straßen haben wir da keine, aber wir strengen uns an. Weiß ich nicht, oder habt's irgendwas gegen eine Überstunde? Weiß auch nicht. Dauert der Stream halt drei. Beschwer dich. Truck looten? Halt, stopp, was für ein Truck? Wieso kann ich jetzt mal den Truck? In da. Kann ich nicht looten? Was für ein Truck soll ich da looten? Ich sehe keinen Truck, den ich looten kann. Ich sehe keinen Truck. Da looten wir jetzt schon ein bissel umeinander. Ist ja wichtig, dass in die ersten 2 Stunden, wo die meisten Leute da sind, die ja dann meinen, so, ja, um Viertel nach 10 grob hört er sowieso auf, dass die dann nichts Wichtiges versammeln. Das ist jetzt. Wieso? Oh, kann da unten sein, hä? Könnte das da unten etwas sein? Der Rekord, ja, ja, ja. Ich seh schon. Der kann da unten sein. Da muss ich ein bissel mal anspringen und Zeug und Klump. Schauen wir mal. Uh, da schaut's auch finster aus. Und oh, da ist wieder so eine Parkgaragen-Scheiße. Anscheinend, da haben wir vorher schon aufs Maul gekriegt. Achtung, kurzer Inventarcheck. Wir haben sechsmal Gewehrmunition. Die Schrotflinte lassen wir noch. Los. Braves Kind. Und das Gewehr lassen wir auch noch. Wie viele Schuss passen denn da überhaupt rein? Drei. Da war nicht viel. Kommen da jetzt um mich? Über den Truck, ja, oder da auf der anderen Seite? Na ja, probieren wir's mal. Probieren wir's einmal. Und im ersten Teil hat man auch schwimmen können. Oh, da schon hin. Haben wir da. Wow. Ey, so nicht, Freunde der Sonne. Dieser Kerl war ein Offizier. Unterwegs in einem Truck mit Ration? Vielleicht wollte er sich verstecken. Ich seh da drin schon wieder Loot blinken. Ja, sieht ganz so aus. Jetzt klauen wir erst einmal den Loot zusammen. Jawohl, da können wir dann auch wieder was verbessern, wenn wir das nächste Mal an der Werkbank sind. Sollte man definitiv auch tun. Es ist alles vorbereitet, wir werden warten. Wenn wir den Konvoi abgefangen und die Fedra-Offiziere gefangen genommen haben, kannst du deinen Posten verlassen und dich uns anschließen. Ich weiß, dass du viele Risiken auf dich genommen und in ständiger Angst gelebt hast, entdeckt zu werden. Wir wissen deine Loyalität gegenüber unserer Sache sehr zu schätzen, Isaac. I bin ma net so hundertprozentig sicher, wer in diesem Konflikt genau wer is. Faschisten! Das sin ja nur die verdammten Faschisten. Also war's das schon mit dem Loot, oder was? Tatsächlich. Die Frage trotzdem, schaut mir das da oben so, als dad's da was geben, sag ich dir, wie es is. Da is ziemlich finster drinnen, da krebsen hundertprozentig wieder irgendwelche Hurenarschlöcher umeinander. Ich will da rein. Ich will da rein. Da geht's nirgendwo weiter. Da wird's net aufspringen. Da geht's nicht rein, Kinder. Da geht's nicht rein. Da hab ich mir jetzt mehr erhofft. Ich hätt noch mal gern so ein Gebäude irgendwie. Schauen wir mal, ob wir außen rundum kommen. Schauen wir mal, ob wir außen rundum kommen und dann schauen wir, ob wir noch irgendwo ein zu lootendes Gebäude finden, weil warum nicht? Und das wollt ich eigentlich vorher sagen. Es is jetzt net das Alleraufregendste zum Zuschauen für alle. Da liegen noch ein paar Turnschuhe, möchtest du die mitnehmen oder was? Für alle beim Rumdüdeln und Loot suchen. Kann ich verstehen. Spiel is ja doch sehr story-driven. Können wir auch nicht drüber. Aber wenn wir halt da auch nichts mehr finden, dann muss ich euch leider Gottes auch genauso schnell wieder enttäuschen, wie ich euch eventuell Freude bereitet hab, weil ich mag natürlich auch in der Story dann nicht wirklich weiterspielen. Das machen wir dann nächsten Montag. Diesen Freitag ist übrigens kein Stream. Da nehme ich mir jetzt einfach frei. Sag ich dir, wie es ist. Dafür ist aber am Freitag in einer Woche Stream. Da werden wir uns The Day Before anschauen. Und ja, das wird mit Sicherheit ziemlich furchtbar. Furchtbar. Es schaut mir halt dummerweise jetzt so, als hätten wir fast alles. Hä? Nichts mehr einzeichnen, wir haben keinen Hinweis mehr gefunden. Da bei dem Feuerwehrauto hinten schaut's noch interessant aus und da unten, wo die Brücke zusammengebrochen ist, ebenfalls. Aber da kommen wir nicht um. Da kann man umkommen, wenn wir springen. Weg schon. Mister Tier, du Collect, was ist da los? Merci dir. Stromausfall, Alter, muss ich dir am Handy weiterschauen. Merci dir. Also warum ist ein Stromausfall? Gerade weil es ein wenig schneit, oder was? Ganz einfach, keine Sorge. Sorgen machen liegt mir, also. Du bleibst am Pferdl sitzen und holst jetzt mal die Gosch. Du durchsuchst das Feuerwehrauto. Oh, an das erinnere ich mich im ersten Teil noch. Schau mal hier. Das ist ja antik. Haki to your face. Ist das besser wie mein Machete? Ich weiß nicht, aber mir gefällt's Haki besser. Ich sag das, wie es ist. Ich sag, dass es Haki besser ist. Ein Haki ist in echt auch besser wie ein scheiß Machete. Und sonst ist da nix, oder was? Da unten sehe ich doch schon Loot umeinander liegen. Brauchst du mir nicht. Oh, Moment mal. Da haben wir ein Seil. Da können wir uns abseilen. Du, ich werde mal abseilen. Oh, was haben wir da? Der wieder da oder dort und keiner weiß warum. Also, ja. Die Frage, was L3 ansehen? Was soll man ansehen? Serevena Hotel. Siehst du einen anderen Weg rein? Nein. Ach, wir müssen immer noch in das scheiß Hotel. Dann haben wir ja noch gar nicht fertig, aber wir müssen zu unserem Generator zurück. So, die Frage ist jetzt, was ich da damit tue. Lass dich mit einem Seil in der Hand von einem Vorsprung fallen, um dich abzuseilen. Mach ich das? Ellie? Das ist ja voll geil gemacht. Ich schwing ein wenig. Ich schwing ein wenig. Schwing dei Ding noch Dingelfing. Dim, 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 dim. So, R1. So, bitte nicht runterfallen. Nicht runterfallen. So, ich hab doch da drin schon wieder Loot entdeckt, tu dich doch nicht runter. Noch eins. Ja, da schwingen wir lieber noch einmal, damit nichts passiert. So, schwing nochmal, schwing und spring. Geschafft! Ist ja hier, was da alles umeinander liegt. Müsliriegel, Tabletten, Skillschund. Easy. Sehr gut, hat sich schon rentiert. Ja, was ist mit ihr? Kommt sie jetzt da runter oder muss ich wieder aufreisen? Du, kann die eigentlich irgendwas? Also so bös darf man eigentlich nicht sein. Sie hat schon heute ein paar so Klickeraffen sehr nützlicherweise abgestochen. So, da schaut's doch schön finster aus. Ist da ein Bäser? Hallo, Bäsi? Bäsi? sind da die Bösen? Hallo Böse? Nein. Aber mir müssen noch in die Bank gehen. Haben wir noch genug zum tun. Ja, sowieso is brav. Ab in das Hotel. Oh, da waren wir doch schon drin. Bin ich behindert? Warum müssen die aber schon wieder so komische Namen haben? Da kenn ich mich wieder mit keinem Stecker nicht aus, Kruzifix nochmal. Da haben wir doch das Hotel da grad gesehen. Dann machen wir nochmal einen kurzen Blick auf die Map. Ja, fuck Fedra Gate. Ah, ich glaube, jetzt weiß ich's. Wir müssen halt das Benzin einschütten. Erst Werkstatt. Wo war denn die Werkstatt gleich wieder? Das an dem Schraubenschlüssel, oder? Pass auf, jetzt machen wir mal Folgendes. Gradaus und dann zu dem Schraubenschlüssel, das Sixth Avenue. Ihr seht, da hast du absolut recht, das ist ein guter Plan. Erst in die Werkstatt ein bissel was ausbauen, vor allem, ich weiß halt wieder nicht, was ich ausbauen will. Wahrscheinlich Gewehr oder Schrotflinten ist mir doch lieber als der Revolver, weil wir für den grad keine Munition nicht haben. Glaube ich. Kurzer Blick auf. Da müssen wir rechts. Da müssen wir rechts. Ich weiß nicht mehr genau, wo die scheiß Werkbank war. War die da in dem Lager da drin, oder was? Hätte man zuerst auf Karten schauen sollen, glaube ich. Ja, irgendwo da war's schon. Warte mal. Mal luren. Lass mich luren, tu ich mit dir. Der Eidenschink, zu solch später Stund habe die Ersen. Ja, halt, stopp, hinter uns war's, glaube ich, gell? Ja. So! Bauen wir unsere Waffen aus. Da müssen wir das nicht nächstes Mal tun, dann geht's nächstes Mal gleich. Oh, 141 die Dinger haben wir, okay. Ich wollte eigentlich den Schaden vom Revolver ausbauen, damit wir die normale Cordyceps-Typen, also nicht die Klicker, eventuell mit einem Revolverschuss in die Brust töten können und nicht mit zwei. Aber ich glaube, dass wir mehr Kapazitäten von Gewehr und Schrotflinte ausbauen. Hab ich das Gefühl. Kosten das? 50. Plus 2 fürs Magazin. Stabilität interessiert mich nicht. Feuerrate eigentlich auch nicht. Ja, bau's aus. Kapazität, Pumpgun, das ist immer geil. Auf die Details achten, meine Damen und Herren. Und jetzt schaut der dauerhaft die Schrotflinten wirklich anders aus. Das ist einfach nur geil. So, Gewehrkapazität. Kostet auch 50, dann haben wir immer noch 40. Kriegen wir für 40 irgendwas? Plus 3 Magazinkapazität und 65 % Nachladegeschwindigkeit. Ja, rein damit, oder? Sehr gute Skills. Sehr gute zwei Skills. Der Selbstspieler wieder. Wo Magazinfehler? Wo? Weiß ich nicht. Warum ist da eine Mehrfachsteckdosenleiste, die rot leucht, wenn im ganzen Stock kein Strom ist? Oh, kann man da noch mal was ausbauen, oder was? Die Stabilität der Schrotflinte und die Feuerrate. Nein, die interessiert mich eigentlich nicht so. Schauen wir mal, da kann man noch Kapazität, Rückstoßfeuerrate interessiert mich auch nicht. Und da schon, ne. Nein, nichts mehr dabei, die sparen wir uns. Ansonsten wird das nächste Mal das Zielfernrohr interessiert mich eigentlich auch nicht, weil ich mit dem Gamepad sowieso nicht zielen kann, sondern der Schaden. Der Schaden beim Revolver und beim Gewehr. Und dann schauen wir weiter, was. Ich bin ja gespannt, was für neue Waffen das gibt. Da gibt's mit Sicherheit was, es tät mich wundern, wenn nicht. So! Und dann können wir noch eine skillen. Und zwar, die Nummer 76. Bruder, fertige Verbesserungen für Nahkampfwaffen. Fertige eine Verbesserung für deine Nahkampfwaffe an, um ihre volle Haltbarkeit wiederherzustellen und ihren Schaden stark zu erhöhen. Das ist nicht schlecht. Die geben wir auf alle Fälle aus. Und was haben wir da davor noch gehabt? Schnellere Medikits haben wir schon. 25 % mehr Gesundheit. Ja, was haben wir da? Lauschmodus, Bewegungsgeschwindigkeit 2. Ah, der ist stark. Aber der ist auch teuer. Da kostet nämlich die verbesserte Gesundheit kostet 60 Pillis und das Ding kostet 20. Werden wir uns nicht leisten können. Ich nehm die plus 25 % Gesundheit, dann sterben wir vielleicht in so einem Gewusel auch einen Hit weniger schnell, wenn ich mich wieder anstell wie ein Behinderter. Da müssen wir ein bisschen umdenken. Am PC tät das anders. Sag ich dir, wie es ist. Am PC tät das anders, weil da weiß ich, dass ich mich innerhalb von einer Sekunde schnell umdrehen kann und das dann weitergeht. Und ich da, egal wie das umeinander wackelt, in der Lage bin, einigermaßen Headshots zum Verteilen, et cetera, et cetera. Naja, gut. So, springen wir raus da. Wo ist unser Pferdi? Pfiat di. Gerti, da is. Hotte hi. Hotte hi, Gerti. So. Und jetzt ab in das gschissene Hotel. Wo ma aber eigentlich schon waren. Viere, rechts, rechts. Kriegen ma hin. Auf der Werkbank steht e Batterie für den Strom. Henrik, du hast schön aufgepasst. Ich hab nimmer gschaut, Mann. So, weiter geht's. So, jetzt lassen ma uns nimmer aufhalten. Aber so viel gelootet, das muss klammen. Das muss klammen. E laufende Salami. Jetzt bin ich Pferdeliebhaber wieder hin. Da schauen ma, wo ma hin müssen. Rechts und dann links. Ja, ma wieder ganz runter. Hätt ma auch andersrum rumlaufen können, aber is ja wurscht. Wir genießen die Umgebung. Da springen ma drüber, einfach weil ma's können. Easy. So, und da vorn, da müssen ma irgendwie um. Die Frage is, wie ma da umkommen. Die Frage is, wie ma da umkommen. Ja, durch unser Tor wahrscheinlich, oder? Das war die ganze Gspuse, die ma da jetzt durchgezogen haben, dass ma das Benzin kriegen, den Kanister mal zum einen kriegen und dann das Benzin kriegen, einen Haufen Loot rausziehen. Jetzt schauen ma mal. Können ma da irgendwie zurück aus? Glaub ich schon. Kann ich eigentlich irgendwie schneller galoppieren da? Is das alles, was das Pferdl kann? Hat das nicht mehr PS? Gestern Das war ein Abenteuer. Heute mit Fritten. Wir haben sie noch nicht gefunden. Hey, die Stadt ist groß. Wir haben gerade erst angefangen. Ja, ich weiß. Ich dachte nur, es ginge schneller. Aber sie is schon ziemlich fucked up. So, ab zu unserem Generator, Benzin eingeschissen, Spusi angesteckt. Und sobald ma merken, dass es irgendwie storytechnisch ein bissel weitergeht, dann müssen ma halt dann pausieren. Hilft nicht. Dennoch immer noch, auch wenn's umstritten ist, ich verstehe, warum das Spiel umstritten ist. Immer noch, Gameplay ist einfach geil. Story bis jetzt ist auch krass, sag ich dir, wie's ist. Also, dass die den Hauptcharakter abkillen nach nicht mal 2, 3 Stunden Playtime, find ich immer noch sauber krass. Was muss ich da? Diese alten Generatoren sind ziemlich zäh. Du brauchst bestimmt was. Oh. Ah, sie ist grad komplett behindert jetzt. Chill mal. Gar nichts. Und jetzt? Was ist jetzt? Jetzt kann ma das Ding da aufmachen, oder was? Schauen ma mal. Ach fuck, was war's Haupttor? Was ist denn? 0521? Scheiße, was war's denn gleich wieder? Mein Kruzifix. Ich bin im Ruhe 0512. Das hab ich vorher schon verschissen. Das ist schon das Haupttor, oder? 0512, wo in der Luke wenigstens einer passt auf. 0, 5, 1, 2. Klar. Das ist ein anderes Gate, oder? Warte mal. Das ist das East 2 Gate, das ist gar nicht das Haupttor. Bin ich doch Vollidiot. Ja, dann müssen ma nachschauen, für was haben ma noch? Kontrollpunkt. Haben ma East 2, 5345. 5, 3, 4, 5. 5, 3, 4, 5. Easy. Hat geklappt. Hat geklappt. Tja, kein Begrüßungskomitee. Ich war eigentlich auch drauf, dass das das Haupttor war. Also, okay, ma nochmal zurück. Suchen wir einen Eingang. Also. Halt die Fenster im Auge. Suchen wir unseren Eingang, behalt die Fenster im Auge. Wolf. WLF. Verstehe. Ah, WLF heißt Wolf. Ergibt Sinn. Was haben wir da wieder? Siehst du das? Ein Infizierter ist gerade über den Zaun. Ah, das heißt, wir können auf diese Weise rein. Müssten wir nicht Schüsse hören? Ich weiß nicht, was los ist. Ich trau der Scheiße da schon wieder keine Mark nicht. Was ist da los? Opa, merci dir. Bussi aufs Nussi. Nein, du kannst niemals genug looten. Looten macht Seelenfrieden, das ist richtig. Darum gefallen mir also Spiele. Haben wir irgendjemanden da, der ab, wann geht Season of Discovery los? Ich hab noch ein bissel was zum tun, ich hab mir extra vorgenommen, dass ich alles erledige, was arbeitstechnisch et cetera zum tun ist. Haben wir jemanden, der Season of Discovery spielen? Ab Donnerstag? Warum kann ich jetzt da eigentlich nicht? Ja. Da hinten krebst der Typ umeinander, die hab ich schon gesehen. Chill, chill, chill. Oh, wir haben sofort wieder in Bedrängnis. Okay, tu mir Pistolen her, das ist mir lieber. Ich weiß nicht warum, aber da fühle ich mich irgendwie leichter. Schauen wir erst einmal um. Der ist da vorne reingegangen. Okay. Und ich wollt grad fragen, der Löschi weiß es offensichtlich anscheinend am Donnerstag ab 22 Uhr. Nein, WoW holt mich im Moment absolut null ab. Ich muss ganz ehrlich sagen, a grad auf Season of Discovery hab ich Bock. Wenn man sich vielleicht schon mit Classic überspielt hat damals, ja, kann ich's verstehen, hab ich aber nicht getan. Ich hab mich. Okay. Seid mir am Arschlöcher da. Oh, oh, okay. Ja, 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 chill. Alter. Ich weiß nicht, was da drin los ist, aber da drin ist was los. Der Kreativ-LP, wir spielen auf normal. Und auf mehrer Schwierigkeitsgrad spiel ich sowieso nie. Das war knapp. Weil ich mit dem Gamepad nicht gescheit aimen kann. Ich sag's, wie's ist. Ich spiel übrigens mit einer PlayStation 5, falls irgendjemand zuschaut. Ich bin's nicht gewohnt, mit Gamepads Shooter zum Spielen. Und einen Molly schmeiß ich da jetzt ganz bestimmt nicht. Ja, wobei, die wissen ja nicht, wo er herkommt, oder? Wissen die, wo er herkommt? Mal so einen Molly ausprobieren. Mal ein Möllichen ausprobieren. Gib dir mal ein Mölli. Was ist mit dem Mölli? Hallo. Oh. Ja, probieren wir's einmal. Die wissen noch nicht, wo er herkommt. Oder wissen sie, wo er herkommt? Wie sind denn das? Zwei. Da wartet jetzt aber noch, bis der dritte dran ist. Wenn, dann soll er sich schon rentieren. Wo ist der? Oh, der brennt auch schon hin. Vollidiot. Du kannst so viel im Kreis laufen, bis du möchtest, du Trottel! Oh, ein PlayStation Controller. Was ist mit dem? Stirbt der oder nicht? Was ist mit dem? Stirbt der oder nicht? Lauf noch ein paar Mal durchs Feuer durch oder nicht oder schon, oder keine Ahnung. Weißt du was, dann wirf ich dir Flaschen auf den Belly, du Trottel. Wieso stirbt denn jetzt der nicht, der Arschkind? Oh, da ist er. Machen wir jetzt so. That escalated quickly. Unsere Nahkampfwaffen gingen ein bissel kaputt. Siehst du das? Das hätten wir eigentlich noch bauen. Haben wir das schon freigeschalten? Ich weiß es nicht. Hey, hallo, wenn das kein Like nicht wert war, der Molotow, dann weiß ich's auch nicht. Ja? Ihr mit eurem Scheiß. Oder da habt ihr jetzt recht gehabt, da hat er sich ausnahmsweise einmal rentiert. Was haben wir da? Schön, was ist da? Der hier ist frisch. Der hier ist frisch. Und einen dieser Wolfaufnäher. Sie haben es mit ihrem Benzin wohl nicht rausgeschafft. Das ist gut, oder? Genau, soll ich da jetzt? Wenn irgendein Infizierter die Mörder von Joel erwischt hat. Dann sind sie trotzdem tot, Ellie. Ist das keine Gerechtigkeit. Dann ist das keine Gerechtigkeit. Oh, da müssen wir wieder was craften. Achtung, let me craft something. Bauen wir mal so ein Ding aus. Also, für das können wir sowieso nichts anderes brauchen. Und dann bauen wir uns wieder einen Molly. Molotow ist sehr effektiv. Funktionieren die gegen Klicker genauso gut? Oder halten die wieder mehr raus, die Pisser? Ja, ist was mit mir da herin jetzt eigentlich den. Ah, da geht's weiter. Du Eger, tu mir die Tang weg! Nein, ich behalt mir meine Hacke, meine Hacke ist schön. Bin mir nicht so hundertprozentig sicher, ob wir jetzt da nicht gleich volle Kanone eine aufs Maul kriegen. Sie wurden erschossen. Erkennst du sie? Nein. Keine Ahnung, wer die Typen sind, Alter. Vielleicht hat die jemand anders getötet. Die Infizierten sind gerade gekommen. Landmann sagt, funktioniert genauso gut. Okay. Ich hab aber irgendwie in Erinnerung, dass die scheiß Klicker-Mistviecher wissen, von wo der Molotow dann herkommen is. Also sinngemäß wissen sie's natürlich net, aber gameplay-technisch wissen se dann, wo er herkommen is, aus irgendeinem Grund. Bild ich mir irgendwie ein, ich weiß net warum, aber irgendwie bild ich's mir ein. Ja, gehen wir weiter. Was haben wir da noch? Hey, da ist hier Benzin. Tja, wenn wir noch was brauchen, wissen wir, wo es ist. Brauchen wir noch Benzin? Ich hab keine Ahnung, ob wir noch Benzin brauchen. Wir müssen Treppen auf, offensichtlich. Gehen wir. Da is anscheinend ganz schön zugegangen. Ah? Den hier erkenne ich auch nicht. Haben wir da was? Oh, im Bad is auch irgendwas zum Looten. Oh, weh. Haben wir noch einen Hodern gefunden im Bad drin? Oh, da liegen Beierl umeinander, oder? 18 Stück. Jetzt, Moment einmal, vielleicht können wir sofort noch mehr einskillen. Können wir da sofort noch mehr einskillen? Ums Arschlecken nicht. Der Lauschmodus, Bewegungsgeschwindigkeit, das is schon gescheit durchstehen. Du überlebst normalerweise tödlichen Schaden mit einer geringen Gesundheit und hast eine Möglichkeit zur Flucht. Ah, das is auch gut. Auch gut. Ja, jetzt kommen wir zu den guten Skills. Aber es langt noch nicht ganz. Sechs Beierl brauchen wir noch. Sechs Stück. Ein Stück oder sechse. Looten und bluten. Alles richtig. Nein, bin zu faul zum Lesen. Sag das, was is. Jetzt bin ich zu faul zum Lesen. So, und da noch ein paar Nachttischbeierl drin? Nö, aber Sammelkarten, oder was is das? Ja. Eine Sammelkarte. Was haben wir da? Nix. Und da noch was zum Looten? Nein, im anderen Badezimmer haben wir noch einen Hodern. Hey, Entschuldigung, haben Sie noch einen Hodern? Ah. Liegt bloß ein Rasierer auf dem Bett stehen. Da is auch nix. Da können wir rein. Oh, Cutscene. Scheiße. Jetzt wird's dann zum Aufhören, Kinder. Geht's dann nächstes Mal weiter. Gibt's mir einen Cliffhanger? Gib, komm, gib mir einen guten. Gib mir einen guten. Der lebt noch. Was ist denn hier passiert? Der lebt da noch. Ja gut, vielleicht auch nicht. Das war Tommy. Was? Oha. Niemals. Er war's bestimmt. Woher weiß das? Das ist einer von Joels Mördern. Oh. Scheiße, hier drüben ist noch jemand. Der lebt noch. Ja gut, schaut auch nicht so aus, als tät er noch leben. Hinweis, East 1, 7302. Er hat sie gegeneinander ausgespielt. Wie? Ach, der Joel also. Joel hat mir davon erzählt. Du stellst dem Typen eine Frage, aber er darf es nicht sagen. Er muss es aufschreiben. Dann fragst du den hier. Wenn die Aussagen sich decken, sagen sie die Wahrheit. Sonst wird's hässlich. Ja. Da war ich im ersten Teil schon begeistert von dieser Art und Weise. Das hat der Joel im ersten Teil gemacht, wie sie sie kidnappt haben. Ost 1. Noch ein Torcode? Sieht so aus. Das ist ganz frisch, El. Er kann noch nicht weit sein. Ja. Ob der Torcode noch irgendwie wichtig ist für uns? Na los, hier lang geht es raus. Vielleicht holen wir Tommy ein. Was haben wir da? Ja. Vielleicht holen wir Tommy ein. Bissi geht schon noch. Bissi geht schon noch, jetzt stresst's mich nicht. War jetzt nicht der perfekte Cliffhanger, Kinder. Aber irgendwie aber auch schon. Wird's jetzt so wieder runterspringen, oder was? Nein, schon. Was tun wir jetzt? Fuck the Fedra. Fuck Fedra Gate. Ist jetzt da irgendwas Neues? Ey, Was soll sein? Ja, mal wieder. Bringst du mir wieder? Du sagtest ja, Tommy hat so einiges getan, aber Scheiße. Ich weiß. Alles in Ordnung? Schön war's nicht. Du darfst nicht schlecht von Tommy denken. Ellie. Ja, das Federal Gate werden wir halt durch müssen, ne? An einen Stuhl gefesselt. Ich hätte Schlimmeres getan. Gate East 1. Kapiert. 7302. Oder? Nehm ich mal schwerstens an. Da is wieder kein Benzin drin. Flipp ich aber aus, is doch schon klar. Hab's. Und ich. Also gibt's von selber eh schon hin. Hab's auch. Easy. Die Frage ist nur, wo führt uns das hin? Wo führt uns das hin? Wir sollten irgendwo ein Lager aufschlagen. Lager aufschlagen. Vielleicht weiter oben, dann haben wir das Gebiet im Blick. Klingt gut für mich. Okay. Suchen wir ein offenes Gebäude. Vorzugsweise ohne Infizierte. Riecht nach Cutscene. Dina! Schnapp die andere! Verliert sie nicht! Los! Dina! Na. And fuck you! Warum müssen denn alle sterben? Warum, Mann? Ja, wenn ich da jetzt hingreif, wissen wir alle, was passiert. Ja, das wird mit Sicherheit, werdet ihr da zuschauen. Meine sehr verehrten Damen und Herren, hier haben Sie Ihren Cliffhanger. Meine sehr verehrten Damen und Herren, press F für den Schimmer. Schimmer is down. Wie hab ich vorher gesagt? Gitti, Gitti das Pferd. Warum er noch überhaupt 4? Was haben wir da? 4 Stunden. Ist das der aktuelle Speicherpunkt? Ich glaub schon, gell, dass wir da nächstes Mal nicht noch mehr eine. Automatisches Speichern, das ist immer aktuell, passt, neue Spieldaten. Speichert man schnell eine ins Viech. Nein, nein, nein. Psst, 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 psst. Meine sehr verehrten Damen und Herren, das ist ein wunderbarer Cliffhanger. Perfekt. Ich hab jetzt ehrlich gesagt auch nicht damit gerechnet, dass es gleich wieder so schnell eskaliert. Wir werden sehen. Das heißt ja jetzt, da fühlt es sich ein bisschen an, als tät man zu einem Abschnitt kommen, wo's jetzt nimmer so gegen Klicker und so geht, sondern jetzt kommen dann Menschengegner, die auch zurückschießen und so. Mit Deckungssystem, und da hab ich im Einser schon Probleme gehabt damit. So, jetzt pass auf. Ansonsten hoffe ich sehr, Sie hatten Spaß. Ich hoffe sehr, Sie hatten Spaß. Spiel ist immer noch gut, brauchen wir nicht schmatzen, aber, und über das wollte ich noch gern reden, jetzt hab ich verstanden, warum das Spiel so umstritten ist. Ich hab's verstanden. Die männliche Hauptrolle umbringen, ziemlich früh im Spiel, ohne dass man, wenn jemand Teil 1 nicht gespielt hat, und ich bin mir sicher, dass es Leute gibt, die sich Teil 2 kaufen, ohne dass Teil 1 kennen, bin ich mir sicher, ohne dass man eine Bindung zum Joel aufbaut, sondern man sieht einfach bloß, dass die wütende Alte den Typen umbringt und fertig. Ja. Klamisi schreibt nicht, dass das übersprungen wird, das glaub ich nicht. Und wenn, dann nehmen wir den Speicherpunkt vom Kontrollpunkt, reiten wir nochmal schnell hier und fertig. Das ist ja gleich erledigt. Das ist schon harter Tobak, Freunde der Sonne. Ich hab mit vielem gerechnet und mit viel krasse Wendungen hier und da gerechnet und rechne die ja immer noch. Aber dass der Joel in die ersten 3 Stunden stirbt, das hab ich nicht kommen sehen. Das sag ich dir mal, wie es ist. Krass. Der Mister Paperboy, die hab ich total übersehen. Welcome to the squad, kriegst noch Late-Night-Tröte. Ich hoff, du bist noch da. Du bist mir nicht beleidigt, dass ich wieder nicht gespannt hab. Der Mike Riese schreibt, es wird aber noch krasser und das ist ja schon alles, das ist genug, was ich wissen will. Ich möcht gar nicht mehr wissen, ich möcht nicht wissen, wann's krass wird, ich mag nicht wissen, wo, leck, jetzt wird's krass, wo, das ist der und der, sondern sonst irgendwas, sondern einfach nothing. Also man hat schon gesehen, der Chat ist halt ein bisschen eskaliert mit des und jenes und was weiß ich, und die Mods haben seit langer, langer Zeit mal wieder was zum tun gehabt, um Leute zu muten. Normalerweise gut, wer mich da irgendwie spoilert, ist raus, und zwar auf Lebenszeit. Ich mag das Spiel einfach spielen. Der Abschnitt kommt dann sowieso für die, die's spielen. Und jeder, der das Spiel nicht kennt, kann dann mitfühlen und liest nicht vorher schon irgendeinen gespoilerten Scheiß im Chat. Das is mir immer das Wichtige. Herr Mike Riese, da mein ich jetzt net irgendwie gezielt di, da mein ich einfach die Allgemeinheit. Das macht's nur kaputt und sonst gar nix. Ganz einfach. Und am besten aa gar net drüber reden. Ne, aa dass ihr eich untereinander im Chat, ich mein, jetzt schmatz ich nur noch mit dem Hardcore-Haufe, der da is, aa net untereinander dann das Fankeln anfangen, hör auf zum Spoilern, sonst irgendwas. Das füttert die Trolle nämlich noch mehr. Einfach nix sagen, es is schon irgendwo ein Mod da, der's mitkriegt, et cetera, et cetera, und pimmelt die Leit dann raus. Ja? Gar net drauf einsteigen, gar net, sonst wird's nur noch schlimmer. Ja? Kriegen wir schon hin. Dankeschön. Und natürlich heit einmal wirklich ein Okta-F für die Moderatoren, deren Jahresmerch übrigens unterwegs ist. Was? Opa Geil, merci dir! Ein Obolus für den Fährmann, für die heutige Unterhaltung und wünsche einen schönen Rest der Nacht an alle. Herr Opa Geil, wünsche ich dir auch. Merci dir und merci für deine Donations. Da war noch wieder in den letzten paar Stunden, war noch wieder was über dabei. Und das allerwichtigste F geht einmal an den Joel und an den Gaul. An den Jimmer. Das ist, ja, ich bin gespannt, wer noch stirbt. Ich sag das, wie es ist. Ich bin gespannt, wer noch stirbt. Und natürlich kann ich verstehen, dass du dann als Lesben du unterwegs bist, dass das natürlich die Leute wieder aufregt ohne Ende. Und um ehrlich zu sein, es triggert mich auch ein bissel, tu dir nicht weh. Es ist schon schade, dass die Hauptfigur so früh gehen musste. Ohne dass man nochmal die Chance hat, nochmal eine Bindung aufzubauen, et cetera. Ich mein, das Spiel ist 2020 rausgekommen, der erste Teil 2013. Wenn du 2013 den ersten Teil gespielt hast und spielst dann 7 Jahre später Teil 2, dann ist die Bindung zwischen Joel und Ellie gar nicht mehr so frisch, wie das jetzt zum Beispiel bei uns war. Wir haben ja The Last of Us im April gespielt. Und seitdem, seit einem halben Jahr ist die Bindung schon nimmer so zu fühlen, wie es damals war. Und die war schon sehr besonders, dass ein Computerspiel in der Lage ist, das so rüberzubringen. Und die fehlt jetzt so ein bissel im Zwoaer, muss ich sagen. Darum ist der Joel, sein Tod ist krass, aber er könnte sich heftiger anfühlen, wenn man ihm ein bissel mehr Zeit gegeben hat. Teil 3 ist schon in der Mache, angeblich. Ja, hab ich auch gehört. Opa Geil schreibt, merci für den Fünfer. Also, hab ich schon gesehen. Das ist im YouTube-Chat, das ist eine Viertelstunde früher wie bei mir dann in die Recent Events. Können wir einen Schimmer nicht reiern und trotzdem mitnehmen? Du, wir haben ja gerade einen Gewehrkolben in die Fresse gekriegt. Ich glaub, dass wir mir momentan gar nichts tun. Noch einen schönen Abend an dir, Herr Birger, und bis nächste Woche. Herr Leon, warum bis nächste Woche? Am Mittwoch wird weitergespielt mit Alan Wake 2. Da werden wir ebenfalls eine 2- bis 3-Stunden-Session einlegen und dann dürfen wir langsam aber sicher auch Alan Wake einmal durchprügeln. Ich glaub, das ist der fünfte Stream dann. Und ich versteh das auch, wenn dann die Leute nimmer so viel Bock haben zuzuschauen, vor allem bei Alan Wake, da ist die Story ja richtig schwierig zum Nachvollziehen. Und ich seh jetzt nicht mehr so richtig viel Gameplay-Neuheiten in Alan Wake 2 seit einer Zeit. Darum, ich bin nicht enttäuscht davon, um Gottes Willen, aber ich hab auch keinen Bock, dass es sich ewig zieht. Darum, Meta machen. Nächste Woche am Freitag spielen wir dann einmal The Day Before an. Und dann schauen wir mal, ob wir mal irgendeinen Wochenendstream noch zusätzlich dazu kriegen, wo wir mal nochmal 3, 4 Stunden in Alan Wake 2 reinbrettern, dass wir das noch irgendwie auf alle Fälle dieses Jahr fertig kriegen oder relativ bald fertig kriegen. So! Freunde der Sonne, ich hoffe, Sie hatten Spaß. Vielen, vielen, vielen herzlichen Dank fürs Zuschauen. Ich hoffe, dieses Spiel begleitet uns noch lange und kann das Level halten. Opa, Roschwurscht, lecker. Merci dir. So, jetzt Ruhe. Was ist eigentlich der große Stress bei The Day Before? Viermal verschoben, die Leute wittern einen Scam. The Day Before ist das meistgewishlistete Spiel auf Steam. Und sehr viele Skandale. Da können wir drüber reden, wenn's rauskommt. Da befasse ich mich vorher ein bissel näher damit, schreib mir vielleicht ein paar Sachen aus, dass ich das jetzt nicht so dahergestammelt und wieder gefährliches Halbwissen. Aber es stinkt nach Scam. Also gnadenlos unfertiger Scheiße. Es wurde versprochen, dass ein Beta kommt und kein Early Access. Jetzt kommt doch ein Early Access. Die zahlen ihre Mitarbeiter nicht gescheit, et cetera, et cetera, et cetera. Aber gut. Oder nochmal 3 bis 4 Stunden am Wochenende in The Last of Us ballern. Na, dann haben wir wieder so schnell durch und das will ich nicht. Das Spiel muss uns eine Zeit lang carryen. So schaut's aus. So, und jetzt ist Schluss. Freunde der Sonne, wir sehen uns am Mittwoch um 20 Uhr mit Alan Wake und halten Sie sich mal gespannt. Am Sonntag kommt ein Video. Ein sehr aufwendiges Video mit einem sehr aufwendigen Motiv dazu. Ich hoff so sehr, dass es euch taugt. Wir werden sehen. Vielleicht hat noch da, das sind zwei, um das jetzt schon herzusagen. Normal sagen wir's, aber schauen wir mal am Mittwoch. Schauen wir mal am Mittwoch, wer da zwischen 10 und 11 noch da ist. Ja, vielleicht kann ich's wieder nicht lassen, weißt du, was ist. Da kommt der Jahresmerch. Nächsten Sonntag. Wünsche euch was. Jetzt gehen wir ins Bett. Vielen Dank für die ganzen neuen Mitgliedschaften, da waren halt einige dabei. Abo net vergessen, Like net vergessen. Vielen Dank für die ganzen Donations, vielen Dank für die ganzen Resubs. Press Triple F für die Moderatoren, die heit das erste Mal seit langer Zeit wieder mal was zum tun gehabt haben. Und jetzt halt, verpisst euch. Mika, 20 Uhr, wer net kommt, der kriegt mei Taschenlampe in den Arsch ei. Habe. Schaut's